Bevor wir mit der Podcast-Session starten, würde ich gerne eine kleine Triggerwarnung rausgeben, denn in diesem Video sprechen wir über Suizid und psychische Krisen. Wenn dich das Thema belastet, pausiere bitte das Video oder schaue es nicht allein. Und wenn du gerade in Gefahr bist, ruf bitte den Notruf an unter 112 oder die Telefonseelsorge unter 116 123. Die sind 24/7 für dich da. Bei Depressionen ist nichts kaputt. Depression hat nicht diesen einen Auslöser, auch wenn immer gesagt wird, hey, Depression ist ein chemisches Ungleichgewicht im Körper oder im Gehirn. Das stimmt so nicht, sondern wenn wir hormonell wirklich ein Ungleichgewicht im Körper hätten, wären wir fast tot. Ja, der Körper gleicht sich immer aus, auf eine Art. Depression ist nicht so ein alleinstehendes Phänomen, sondern ein Syndrom. Heißt also ein Zusammenschluss aus verschiedenen Symptomen, die sich gegenseitig am Leben erhalten und mit der Zeit auch gegenseitig verstärken. Und da saß ich mal irgendwann in diesem total müden Zustand, weiß ich noch, saß ich im Geografieunterricht, hab sowieso nichts mitbekommen, was da vorne abgeht. Und mit einem Mal hat so Klick gemacht in meinem Kopf, so, hey, warte mal, wenn du dich umbringst, dann ist doch das ganze Leiden weg, dann leidest du doch nicht mehr. Und das war dann interessanterweise einer der schönsten Tage dieser ganzen Zeit. Mir ging es großartig mit dem Gedanken, hey, heute Abend ist alles vorbei. Und dann stand ich vorne an der Klippe. Was hilft kurzfristig und langfristig, da rauszukommen? Ja. Super geiles Gefühl. Das ist kein Zufall. Den Menschen ist nicht klar, was da oben abgeht. Mindseed mit Leon Heimann. Herzlich willkommen beim Mindseed Podcast, einem Ort für mentale Gesundheit und persönliche Entwicklung. Schön, dass ihr dabei seid. Ich bin euer Host Leon Heimann. In dieser Folge spreche ich mit Arne Tempel, Coach, Autor und Experte für Depressionen. Arne erklärt, warum Depressionen keine klassische Krankheit sind, sondern ein Zusammenspiel aus inneren Mustern, unterdrückten Emotionen und gesellschaftlichem Druck. Er teilt offen seine eigene Geschichte und zeigt, wie Depression entsteht, was sie aufrechterhält und warum viele Symptome eigentlich sinnvolle Schutzmechanismen sind. Ein tiefgehendes Gespräch über Verantwortung, Selbstwahrnehmung und neue Wege im Umgang mit seelischem Leiden. Wenn dir das Video und der Kanal hier gefallen, dann würde ich mich sehr darüber freuen, wenn du den Kanal einmal abonnieren würdest. Das ist eine einfache und kostenlose Art und Weise, wie du uns tatkräftig unterstützen kannst. Danke an alle, die schon dabei sind und jetzt ganz viel Freude bei der Podcast-Folge mit Arne Tempel. Arne, was sind Depressionen? Depressionen sind eine sogenannte Krankheit, die eigentlich keine Krankheit sein müssten, wenn wir als Gesellschaft gut damit umgehen könnten. Was genau meinst du damit? Ich meine damit, dass Depression kein alleinstehendes Phänomen ist als Krankheit. So, Depression wird als Krankheit bezeichnet. Aber es ist nicht das Gleiche wie eine Erkältung oder wie ein Oberschenkelhalsbruch zum Beispiel. Ne? Weil das sind alleinstehende Phänomene. Wir wissen, bei einer Erkältung wissen wir, was die Ursache ist, nämlich, dass ein Erreger auf ein geschwächtes Immunsystem trifft und sich dann im Körper ausbreitet. Und wir wissen, alles andere, der Schnupfen, der Husten, die erhöhte Temperatur, ist alles auf diese eine Ursache zurückzuführen. Beim Oberschenkelhalsbruch wissen wir, da ist was kaputt und alles, was dazu kommt, ja, eventuell auch Fieber oder die kalten Füße oder die Schmerzen, die Blutungen und so weiter, ist darauf zurückzuführen, dass dort was kaputt ist. Bei Depressionen ist nichts kaputt. Depression hat nicht diesen einen Auslöser, auch wenn immer gesagt wird, hey, Depression ist ein chemisches Ungleichgewicht im Körper oder im Gehirn. Das stimmt so nicht, sondern bei dem Zustand, den wir Depression nennen, gibt es auch ein chemisches Ungleichgewicht im Gehirn, was aber so wiederum auch nicht direkt stimmt, weil es ist kein Ungleichgewicht, es ist nur ein anderes Gleichgewicht. Ja, wenn wir hormonell wirklich ein Ungleichgewicht im Körper hätten, wären wir fast tot. Ja, der Körper gleicht sich immer aus, auf eine Art.
Depression ist nicht so ein alleinstehendes Phänomen, sondern ein Syndrom. Heißt also ein Zusammenschluss aus verschiedenen Symptomen, die sich gegenseitig am Leben erhalten und mit der Zeit auch gegenseitig verstärken. Da ist aber nichts kaputt im Körper. Da ist kein Erreger im Körper, der irgendwas kaputt macht, wie das bei einer Erkältung zum Beispiel der Fall ist. Da ist kein Organ geschädigt, also nicht unbedingt bei einer Depression, so wie bei einem Bruch zum Beispiel oder bei einem wirklichen Trauma am Kopf. Also jetzt rede ich vom medizinischen Trauma, nicht vom psychologischen Trauma, also von einer Gewalteinwirkung. Und in den allerseltensten Fällen ist es nur so, dass da was kaputt ist, nach einem Unfall oder nach einer Bleivergiftung zum Beispiel. Ansonsten ist jedes Symptom, was es bei Depressionen gibt, ist ein sehr gesunder Ausdruck des Körpers. Und was sind die Symptome dieses Syndroms? Ja, da gibt es natürlich die man am schnellsten erkennt und am meisten kennt. Ja, die Freudlosigkeit, die schlechte Laune, die Antriebslosigkeit, die Unfähigkeit, sich zu motivieren, keine Lust mehr auf irgendwas zu haben. Das, was von außen oftmals so schwer verständlich ist. Ja, weil vielleicht waren Betroffene vor kurzem gar nicht so, vielleicht waren sie ganz anders, hatten viel Lust auf irgendwas, sind sonst kreativ oder haben vielleicht auch jetzt noch Phasen, wo eigentlich alles in Ordnung ist, wo aber plötzlich die Leute da sitzen und nicht mal mehr Lust haben, einkaufen zu gehen. Selbst wenn du ihnen sagst, aber wenn du nicht einkaufen gehst, dann hast du keinen zu essen und das ist nicht gut für deine Gesundheit. Und dann zucken sie mit den Schultern und sagen, ja, ist mir doch egal. Was von außen nicht so richtig verständlich ist. Ja, wie kann einem das wirklich egal sein? So, da wird gesagt, ja, der macht nur Drama oder sucht nur Aufmerksamkeit. Ja, also als ob es sowas gäbe wie nur Aufmerksamkeit suchen. Wir Menschen sind soziale Wesen. Aufmerksamkeit ist ein Grundnahrungsmittel für jeden Menschen von uns. Aber das wird so abgetan als irgendwas, was künstlich erschaffen wird. Aber das stimmt tatsächlich nicht. Es ist wirklich so, dass durch dieses mit einer Depression zusammen auftretende hormonelle, anders geartete Gleichgewicht ist tatsächlich weniger Motivation da. Es sind weniger Hormone da oder die werden in einem anderen Maße verstoffwechselt, sodass das Gefühl, Motivation und Lust auf etwas zu haben, sehr, sehr stark gesenkt ist und Menschen tatsächlich keinen Antrieb verspüren, irgendwas zu tun, selbst dann, wenn es potenziell einen Gewinn bringen würde, was ja wichtig ist, dass der Körper Belohnungshormone aussendet. Selbst das führt bei Depressionen nicht dazu, dass die Menschen tatsächlich Lust haben. Die Schwelle, ab wann man Freude empfindet, ist sehr, sehr hoch angesetzt. Und ab wann man Frust empfindet, die ist sehr, sehr niedrig, also sehr, sehr schnell erreicht. Und ich glaube, das sind so die typischen Symptome, die alle Menschen irgendwo schon mal entweder selbst an sich oder bei anderen erlebt haben. Wenn man sich das Wort selbst anschaut, dann ist ja der Begriff Pression da drin. Und das ist ja sowas wie Druck, ne? Pression, aus dem Englischen zum Beispiel. Und das D weist ja darauf hin, dass da irgendwas dem entgegenwirkt. Also hat Depression was mit Unterdrückung zu tun? Definitiv. Wenn nicht sogar alles damit. Ich habe auch mal eine Definition davon gehört. Das ist jetzt keine medizinische oder sonst wie psychologische Definition. Aber Depression, Robert Betz hat das, glaube ich, gesagt. Depression ist nach innen gerichtete Wut, ist unterdrückte Wut, die keinen anderen Weg findet als gegen sich selbst. Und das kommt sehr, sehr nahe tatsächlich an das ran, was meiner Erfahrung nach bei Depressionen immer passiert. Damit dieser Kreislauf entstehen kann, braucht es nämlich das Nicht-Sehen-Wollen von den Problemen, die da sind. Und das sind jetzt nicht unbedingt Probleme im Außen, sondern hier geht es halt um ganz natürliche Grenzen, die wir haben, ganz natürliche Bedürfnisse, die wir haben, die in einer gesunden Gesellschaft, in einem gesunden Umfeld, auch Gesellschaft im Kleinen, ja, wie Familie, Beziehung und so weiter, ein Gesicht bekommen.
Also es wird drauf geschaut, dass du Grenzen hast, es wird drauf geschaut, dass du Bedürfnisse hast. Das heißt nicht, dass dir immer abgenommen wird, das zu bekommen oder das zu kommunizieren, aber wenn du es kommunizierst, verbal oder nonverbal, wird das in irgendeiner Form ernst genommen. Das wäre das gesunde Normalmaß. Aber das passiert bei Depressionen nicht, beziehungsweise haben Menschen, die Depressionen entwickeln, oft andere Erfahrungen gemacht. Ja? Wenn sie Grenzen gesetzt haben, war es nicht angebracht, ja, nicht in Ordnung oder zu viel, was da verlangt wird. Wenn sie Bedürfnisse geäußert haben, dann waren die Bedürfnisse nie so richtig wichtig oder wurden gar nicht wahrgenommen vielleicht, weil das Gegenüber in dem Moment einfach zu gestresst war, selber mit den eigenen Problemen zu sehr zu kämpfen hatte, mit dem eigenen Funktionieren zu sehr zu tun hatte, als dass emotionale Kapazität da war, sich um die Bedürfnisse eines anderen Menschen mit zu kümmern oder die zu sehen und ernst zu nehmen. Und dann passiert mit der Zeit was, nämlich, dass wir gegen uns arbeiten, dass wenn unser Körper diese natürlichen Signale von hier ist was zu viel oder zu wenig, ja, wenn die hochkommen, in Form von Frust, Unwohlsein, Traurigkeit oder vielleicht auch einfach körperliche Erschöpfung und Müdigkeit oder Gereiztheit, dann werden die nicht mehr ernst genommen, nicht mehr wahrgenommen. Also die kriegen das nicht mit. Das ist sehr, sehr spannend zu beobachten bei vielen Menschen mit Depressionen. Da gibt es so zwei Extreme. Entweder sind sie sehr, sehr schnell gereizt, also nehmen für andere gefühlt kleinste Dinge, die für Betroffene dann aber nicht klein sind, als sehr, sehr groß und schlimm wahr. Oder das Gegenteil ist der Fall, dass es ewig braucht, bis sie merken, dass etwas nicht in Ordnung ist, weil sie diese inneren Signale nicht spüren. Also diese Wut, diesen Frust, diese Trauer, das Unwohlsein, das gehört so zum Alltag, der einfach weggewischt wird. Das ist halt normal, dass das permanent da ist. Ja, also auch so ein schönes, ja, deutsches Ding. Ja, ich kenne es ja auch so, ja, interkulturell hier ein bisschen. Von außen betrachtet, jetzt schon ein paar Mal gehört, die Deutschen sind eher so die Gefühlskalten, das Deutsche sind Wände. Ja, wenn wir andersrum von den feurigen Latinos und Latinas reden, ja, ist das Feuer, wir Deutsche sind Wände. Wir sind nicht mal kalt, glitzerkalt wie die Isländer, ja. Wir sind einfach Wände. Und ich glaube, das stimmt da sehr viel. Und das kann eben mit zu einer Sache führen, nämlich, dass Gefühle nicht ernst genommen werden, weil hier geht es vor allem ums Funktionieren und anderen nicht zu sehr zur Last zu fallen, um sie in ihrem Funktionieren nicht zu stören. Und das kann halt Blüten treiben, die dann so aussehen wie das, was wir dann als Depression bezeichnen, wenn wir unsere Körpersignale nämlich einfach nicht mehr ernst nehmen, weil sie nie Platz gekriegt haben vielleicht, weil wir gar nicht wissen, wie sich das anfühlt, wenn unsere Bedürfnisse wirklich geachtet werden, wenn es für uns etwas zu viel ist und ein anderer Mensch, der uns nahe steht, uns tatsächlich hilft, dass es weniger wird. Ja, wenn wir diese Erfahrungen zu wenig gemacht haben oder über einen längeren Zeitraum auch später im Leben nicht machen, dann kriegen wir das nicht mehr mit und dann verpassen wir diesen Punkt, wo es eigentlich zu viel Leiden ist, wo unsere Bedürfnisse permanent übergangen werden, wo wir unsere Grenzen permanent übergangen werden, wo unsere Bedürfnisse permanent nicht erfüllt werden und es wird normal. Und das, was eigentlich Leiden ist, was eigentlich Schmerz ist, nehmen wir als Normalität an und das wird dann so eine Art Standard-Setting, wo der Körper immer wieder hin möchte. Ja, die Melancholie als Komfortzone oder das kalte Funktionieren als Komfortzone, was an sich jetzt nicht so schlimm wäre, wenn das phasenweise mal auftritt, was aber eben zu so einer Angewohnheit werden kann, was sich auf alle anderen Lebensbereiche mit auswirkt, weil irgendwann leidet der Schlaf drunter, irgendwann leiden die Beziehungen drunter, irgendwann leidet die Gesundheit drunter. Und das wird dann irgendwann zu einem Kreislauf, wo Betroffene dann oft nicht mehr wissen, was ist hier eigentlich los, warum bin ich so, vorher war ich ganz anders. Und mit reiner Willenskraft funktionieren die Sachen eben plötzlich nicht mehr. Wir machen eine ganz kurze Pause, in der ich euch einmal daran erinnern möchte, falls ihr das Video auf YouTube schaut, einmal auf den Like-Button zu klicken und falls ihr das Ganze über Spotify oder Apple Podcasts anhört oder anschaut, uns einmal eine Bewertung für den Kanal zu hinterlassen.
Damit unterstützt ihr uns und wir können weiterhin sicherstellen, die besten Leute hier in den Podcast zu holen und unsere ganze Energie hier reinzustecken. Danke für eure Unterstützung und jetzt zurück zur Folge. Anne, was ist deine persönliche Story beim Thema Depression? Du warst ja selber auch depressiv und hast eine sehr bewegende Geschichte. Wie hat das bei dir alles angefangen? Es hat angefangen Anfang der 12. Klasse, dass es so einen Zeitraum gab, in dem es mir mit der Zeit immer ein bisschen schlechter ging, aber ich das nicht so richtig wahrgenommen habe, weil es im Außen ja auch Gründe gab, so nachvollziehbare Gründe. Ja, eine langjährige Freundschaft zu meinem besten Kumpel ist in die Brüche gegangen, da war eine unglückliche Verliebtheit, da war Stress, den ich innerlich hatte, ich habe ein bisschen Angst vorm Abi. Und das ist dann irgendwann ja so schrittweise gekommen, dass auch meine beste Freundin irgendwann immer mehr gesagt hat, du Anne, ich kann dir nicht mehr helfen. So nichts, was ich sage, kommt bei dir an. Du kannst keine Hilfe mehr annehmen, du kannst keine positiven Worte von mir mehr annehmen. Du nimmst gerade alles persönlich. Ich sehe, dir geht's nicht gut und du suchst bei mir nach Hilfe, aber nimmst nichts von der Hilfe an, was ich gebe. Vielleicht solltest du mal zum Psychologen gehen. An diesem Punkt, wie hast du dich da gefühlt und wie sah dein Leben da aus? Also wie bist du da auch sehr mit dir umgegangen, dass wir mal so die Perspektive bekommen von dir in dieser Situation? Ich habe da gar nichts mitgekriegt. Also wenn du das jetzt fragst, das war alles, es war ein Normalzustand, wie ich mit mir umgegangen bin. Also auch jetzt im Nachhinein betrachtet, zu dem Zeitpunkt, ich glaube, ich habe mich viel abgelenkt. Das ist eine Sache, die ich sagen kann, wo ich sicher sein kann, dass das so war. Ich habe sehr, sehr viel Zeit vor Computerspielen verbracht. Pornos waren eine Komfortzone, auch zum Entspannen. So sehr, sehr viel, wo ich heute weiß, um nicht fühlen zu müssen. Fühlen, mit dem ich halt in dieser Form allein war. Oder mich alleine damit hätte auseinandersetzen müssen, was ich nicht gelernt habe zu dem Zeitpunkt. Das ist das, was ich heute dazu sagen kann, als es so am Anfang der Depression war, so die leichte Depression. Ich glaube, Ablenkung war der rote Faden dort. Das heißt, du hast dich schlecht gefühlt aufgrund mehrerer Lebensereignisse und anstatt das zu fühlen und zu spüren, ne, die Emotionen, die da hochkommen, der Schmerz, die Trauer oder was auch immer, hast du dich abgelenkt und hast Computerspiele gespielt, Pornos geschaut, was dann zu dieser Unterdrückung der Gefühle geführt hat, richtig? Ja, und ich habe mit niemandem wirklich drüber geredet. Über das. Es war halt gefühlt nicht wichtig. So, ja, da ist halt, ja klar hat man Probleme. So, ja, ich habe 3-mal gesagt, dass es mich nervt, dass dieses Mädel mich nicht will. Ja. Aber irgendwann ist auch gut. So, man muss jetzt nicht mehr jammern. Reicht jetzt. Das verstehe ich nicht ganz, weil wenn ich ein Problem habe, dann habe ich das Gefühl, ich muss jetzt unbedingt mit Leuten darüber reden. Also es ist fast schon, ich kann meinen Mund nicht halten. Wie war das bei dir? Warum wolltest du mit Leuten nicht darüber reden? Ich hatte das Gefühl, ich wäre eine Belastung. Ich wollte andere nicht belasten. Ich wollte andere nicht runterziehen mit meiner schlechten Laune. Ich wollte keine Mehrarbeit für sie sein. Ja, es war in meinem Weltbild nicht drin, dass ich Hilfe von anderen mir wünschen darf, ohne dass ich damit eine große, schlimme Belastung für sie wäre. Das war in meinem Denken nicht drin. Und ja, das ist einer der Punkte sicherlich, den man von den Menschen, die keine Depression haben, oder das ist nicht nur ein Depressionsthema, das ist allgemein Schuld-, Schamthema, was sich auch in anderen psychischen, entweder Krankheiten oder Ausnahmezuständen zeigen kann. Ja. Aber das ist eine Realität, das sind wir bei einer Mischung aus Kindheitsverletzungen und Denkangewohnheiten, Schuld-Scham-Zyklen mit drin, Glaubenssätzen, die sich daraus entwickelt haben. Es war halt in meinem Glaubenssystem war nicht drin, dass meine Bedürfnisse wirklich wichtig sind. Es war wichtiger, dass ich für andere keine Belastung bin. Okay.
Und dieser einen Freundin hattest du dann aber Dinge anvertraut. Und mit der hast du darüber geredet. Und das war dann aber für sie so belastend oder sie hat gemerkt, dass sie da gerade dir auch nicht mehr helfen kann. Also sie war so eine Person, mit der du dann doch drüber geredet hast. Sie hat es halt rausgekitzelt, immer wieder. Sie hat halt immer wieder nachgefragt, wo ich dann eher mich zurückgezogen habe und dicht gemacht habe. Und sie kannte halt etwas, was ich in dieser Form nicht kannte. Sie kannte halt Beziehungen. So echte menschliche Beziehungen, wo die Beziehung im Vordergrund steht und nicht nur, was man füreinander tun kann. Und wollte die Beziehungsebene zu mir behalten. Etwas, was ich auch sehr spät in meinem Leben erst erfahren habe. So, Anfang 30, was das eigentlich bedeutet. Ja, nur eine Beziehung wertzuschätzen. Rein für die Beziehung und eben nicht dafür, was man füreinander tun kann oder wie man sich gegenseitig vor etwas beschützen kann. So diese typische Werkzeugbeziehung. Ja. Das war halt für sie etwas, was normal war, in Beziehung zu bleiben, auf Beziehungsebene zu bleiben und hat mich deswegen immer wieder rausgekitzelt. Ja, und das war ein großes Geschenk damals, kann ich schon sagen. Ja, aber von alleine wäre ich nie auf die Idee gekommen, mich damit zu öffnen. Ich musste darauf hingestoßen werden. Und das passiert mir auch heute manchmal noch, dass ich darauf hingestoßen werden muss in seelischen Stressphasen tatsächlich. Okay, du hast sie dann getroffen und dann hat sie gesagt, du Anne, ich kann dir nicht mehr helfen, dir geht's anscheinend schlecht. Wie ging es dann weiter? Mein erster Impuls war, die blöde Kuh, was ist mit der los? Was soll das jetzt? Warum kriege ich nicht, was ich sonst immer von ihr kriege, nämlich einen Platz, wo ich weiter rumjammern kann, ich sag's mal so jetzt, wo ich Gehör bekomme, weil ich dann nicht verstanden habe, dass das tatsächlich irgendwann sehr belastend sein kann. So, wenn man merkt, man kommt an den Menschen einfach nicht mehr ran und es ist egal, was man sagt. Und nachdem ich mich da kurz beruhigt hatte, habe ich dann gemerkt, ja, ist ja schon ein bisschen was dran. So, ich war auch in diesem Zeitraum, hatte ich mich in der damals so relativ frisch aufkommenden Emo-Szene, hatte ich mich dann wiedergefunden, hat ja andere Kumpels, eine andere Freundin, die mir dann gezeigt haben, auch wie man sich schön bunt schminkt. Hab die ganze Zeit den Emo-Punk, Emo-Core-Musik gehört. Diese Szene hat mich schon immer interessiert. Was ist da der Beweggrund und was ist die Atmosphäre in dieser Szene? Weil ich sehe manchmal die Leute auf der Straße und die fallen auf und die sind ganz anders angezogen. Es sieht sehr düster aus irgendwo. Es sieht eigenartig aus. Aber ich bin da noch nie eingetaucht und habe auch noch nie verstanden, was so der Vibe in dieser Szene ist. Der Vibe ist Depression, die nicht gefühlt werden will. Der Vibe ist, mir geht's richtig beschissen, aber ich mache mich nicht weich und verletzlich, sondern ich gehe bunt und hart daran. Also bunt und hart raus damit. Ja? Dunkelbunt, ja? Schwarz mit pinken Herzchen war es damals. Ne? Schwarze Haare, aber pinker Lidschatten. So. Gleichzeitig auch das Anerkennen der eigenen Verletzlichkeit, was sicherlich auch ein wichtiger Schritt, auch für mich als junger Mann war. Aber immer so ich sag's, bitte, ja schon mal Verzeihung für die Wortwahl an alle, die sich drin wiederfinden, aber dieses so nach außen tragen und bunt tragen und diese laute, schreiende oder besonders tief jammernde Musik zu hören, war halt so ein inneres, seelisches Masturbieren auf mein eigenes Leiden, halt ohne was daran ändern zu müssen. Dadurch, dass ich mich mit meinem Leiden auf diese bunte Art gezeigt habe, habe ich schon gezeigt, dass es mir nicht gut ging, aber ich habe nicht wirklich gezeigt, wie es in mir aussieht. Also ich muss mich nicht wirklich verletzlich machen, nicht das Risiko eingehen, dass meine weiche, verletzliche Seite gesehen wird, weil ich habe das ja bunt gemacht. Und die Musik, die ich gehört habe, war laut und kreischend und hart und besonders hohe, kreischende Männerstimmen. Da drin, harter Metal. Und ja, die Musik hat mich dabei unterstützt, den tiefen Schmerz nicht wirklich fühlen zu müssen, sondern weiterhin wegzudrücken. Also das heißt, die anderen Leute in dieser Szene haben meistens auch einen hohen Leidensdruck und geben dem über das Äußerliche, über die Kleidung
dann den Ausdruck, aber man selber redet gar nicht darüber untereinander, oder? Man redet schon miteinander, aber es fehlt die Perspektive daraus. Das Leiden und die Depression da drin sind halt so normal, wird als gegeben gesehen oder wurde. Ich weiß nicht, wie sich die Emo-Szene in den letzten 20 Jahren verändert hat, ja. Aber damals war es schon so, wir haben schon geredet und das ist ja auch Teil, warum man dann in der Szene drin war. Man hat sich verstanden gefühlt von anderen. Es gab aber halt keine Perspektive daraus, weil der Fokus lag halt auf dem Leiden und nicht aus dem, hey, wie kann es uns wieder besser gehen? Okay, dann bist du in diese Szene gekommen und wie ging es dann weiter? Dann wurde der Leidensdruck dort erstmal erhöht, weil ich war vorher ja eher der bisschen bunt angezogene, so ein bisschen Sonnenschein-Arne in der Schule, der eher durch seine Albernheiten auf sich aufmerksam gemacht hat. Und direkt nach den Herbstferien bin ich mit Bill Kaulitz Frisur, die ja gerade dort, ja, Tokyo Hotel, wir haben die Emo-Szene ein bisschen ins Rollen gebracht in Deutschland, bin ich mit Bill Kaulitz Frisur, schwarzen Klamotten und pinkem Lidschatten in die Schule gekommen. Natürlich alle, was ist mit dem los? Und vor allem, ich war 12. Klasse, die anderen Emos waren alle 7., 8. Klasse. Ja? Und da fing das Mobbing an, tatsächlich. Also habe ich mitgekriegt, so die eine Hälfte, gut, denen ich egal war, denen war ich halt egal, aber dann gab es die einen, die mich immer ausgelacht haben, die mir komische Sachen hinterhergeworfen haben, die mir blöde Sprüche entgegengeschmissen haben. Da gab es die ich vorher nicht mochte, so die Einzelgänger und ein bisschen Arschlöcher, die mochten mich plötzlich. Die sagen, hey, cool, dass du dein eigenes Ding durchziehst. Das war eine sehr interessante Erfahrung. Aber ansonsten war sehr viel Mobbing. Ich kann mich erinnern an Zeiten, wo ich nachts angerufen wurde. Nachts um 3, mein Handy. Ich dachte, hey, cool, ich bin wichtig. Mein Handy klingelt nachts. Ich gehe ran und dann ist eine Gruppe von Mitschülern, die auf irgendeiner Party waren und mir dann, hey, schwuler Scheiß, Emo, sowas im Chor in den Hörer geschrien haben und dann gelacht haben und gemeint haben, ja, ritz dich doch, Alter. So. Bis hin dazu, dass es im Schüler-CC, war damals so ein Online-Netzwerk, so vom StudiVZ, so ein Konkurrent, gab es eine Gruppe, wir alle hassen Emo-Arme mit 6.000 oder 8.000 Mitgliedern. Okay, krass. So, wo natürlich 99,9% der Leute kannten mich dort nicht, aber es war trotzdem, ich habe mich durch all das dran gewöhnt, dass ich nicht dazugehöre. So, dass ich irgendwie schlecht bin, hab's dann irgendwann akzeptiert, okay, ich bin halt schlecht, okay, ich bin halt ein Monster, okay, ich bin halt beschissen. Und irgendwann ging es mir damit aber tatsächlich mal so schlecht, also dann gab es diesen Punkt, wo mein Nervensystem wirklich ein bisschen kollabiert ist, da bin ich über den Marktplatz meiner Heimatstadt in Meißen gelaufen, der leer war. Und auf einmal hatte ich das Gefühl, als würde eine riesige Menschenmenge von rechts kommen und nach links weggehen. Also kam so ins rechte Ohr rein, hat meinen ganzen Kopf erfüllt und ist links wieder raus. Aber da war niemand. So, heute weiß ich, okay, das war mein Nervensystem, das vollkommen überlastet war. Damals dachte ich, okay, ich werde verrückt. So, ich höre Sachen, die nicht da sind. Vielleicht sollte ich den Tipp mit Psychologen doch mal ernst nehmen. Und da bin ich dann zu meinem Hausarzt. Der hat mich dann zu einer Kinderpsychologin überwiesen oder Kinder- und Jugendpsychologin und da kam dann ziemlich schnell die Diagnose Depression. Und dann habe ich so Therapie gekriegt, Medikamente gekriegt, anfangs Schlaftabletten, wo sie meinten, ja, du musst einfach mal wieder nur richtig durchschlafen, was dann nicht wirklich geholfen hat, sondern tatsächlich noch schlimmer gemacht hat. Aber ja, das war dann so der Anfang, wo es dann ums Depressionsthema ging und nicht mehr nur um mein Leiden. Und wie ging es dann weiter? Es kam ja dann so weit, dass du sogar einen Suizidversuch gemacht hast. Wie ist es dazu gekommen? Diese Schlaftabletten damals, die hatten zwar den Effekt, dass ich abends wieder einschlafen kann, aber die hatten auch den Effekt, dass ich den ganzen Tag in so einem leicht nebligen Müdigkeitszustand war.
Und da saß ich mal irgendwann in diesem total müden Zustand, weiß ich noch, saß ich im Geografieunterricht, hab sowieso nichts mitbekommen, was da vorne abgeht. Und mit einem Mal hat so Klick gemacht in meinem Kopf, so, hey, warte mal, wenn du dich umbringst, dann ist doch das ganze Leiden weg, dann leidest du doch nicht mehr. Und so komisch, wie das von außen vielleicht klingt, das war für mich gefühlt damals total logisch. Das war, ja klar, wieso bin ich da nicht eher drauf gekommen? Mann, so simpel. Mann, wie blöd war ich bisher. Ha! So, in etwa. Ne? Und es war großartig. So, ich hatte halt gefühlt ein Stück Souveränität zurückgewonnen. Selbstbestimmung. Und also während ich mich vorher meiner eigenen Gefühlswelt und ja nicht nur meinem eigenen Inneren, sondern auch meinem Außen ständig ausgeliefert gefühlt habe. Ja, was hatte ich im Griff? Ich hatte schlechte Noten, obwohl ich gelernt habe. Ich wurde gemobbt, obwohl ich doch eigentlich nett zu allen war. Ja, ich war nett zu dem Mädchen und habe es trotzdem nicht bekommen. So, gefühlt hatte ich keinerlei Souveränität. Ja, mein Handeln hatte gefühlt nie das Ergebnis, was ich haben wollte. Und plötzlich kam so ein Gedanke von etwas, was ich tatsächlich selbst im Griff habe, ohne dass mir das jemand anderes kaputt machen kann. Dachte ich, ja, großartig. Und das war dann interessanterweise einer der schönsten Tage dieser ganzen Zeit. Mir ging es großartig mit dem Gedanken, hey, heute Abend ist alles vorbei. Wie das Pferd, was nochmal die Hufe hochschlägt, ja, oder so wie die Oma im Krankenhaus, wo alle denken, ach, die stirbt langsam. Und plötzlich hat es einen richtig guten Tag, so, wo die nicht Bescheid wissen, dann denken, hey, es geht bergauf, aber die anderen wissen, okay, jetzt ist wirklich gleich vorbei. So, wo nochmal die Energie kommt, sich bei allen zu verabschieden. So war es bei mir, da kam die Kraft und ich habe in der Schule mitgemacht und ich habe in der Pause meine Freunde getroffen und ich bin nach der Schule in die Musikschule, habe meinen Schlagzeugunterricht gemacht und bin dann nachher noch zur Bandprobe gefahren und bin dann abends einfach zu dem Hügel bei meiner Heimatstadt, wo jedes Jahr häufiger Leute runterspringen, gegangen, in dem Wissen, es ist gleich vorbei. Jetzt. Also es war wirklich, das war nicht so man könnte mal, sondern ich habe wirklich keine Zukunft gesehen innerlich. Es gab in meinem Kopf keine Zukunft, außer jetzt gleich, wenn es vorbei ist. Und dann stand ich vorne an der Klippe, war natürlich nicht so vorbereitet wie Leute, die das über Wochen oder Monate hinweg immer wieder im Kopf durchspielen. Stand dann vorne an der Klippe und habe runtergeguckt und vorher hatte ich sonst immer Höhenangst. In dem Moment hatte ich die nicht. Es war einfach alles grau, war normal, hat sich ganz menschlich auf eine melancholische, dunkle Art schön angefühlt. Noch da, habe runtergeguckt, hätte fast schon springen können, aber habe erst mal geguckt und dachte, okay, cool. Wie tief war das? Ich glaube, das sind 80, 100 Meter ungefähr. Halt gerade runter, Felsen, Schluss. Und dann klingelte, aufgrund der vielen Vorbereitung, klingelte das Handy, also es vibrierte nur in der Tasche. Was macht man als Jugendlicher, wenn das Handy klingelt? Natürlich guckt man drauf. Ne? Geguckt, nichts Besonderes. War irgendeine Nachricht so von meiner besten Freundin, so, okay, dann sehen wir uns morgen. Tschüss, so. Nichts Besonderes. War für mich gefühlt auch nichts Besonderes. Ich habe das Handy wieder reingesteckt und wollte dann springen. Aber plötzlich ging es nicht mehr. Plötzlich war innere Unruhe da. So vorher keinerlei Stimmen, die dagegen gesprochen haben. Jetzt plötzlich, es ging nicht mehr. Das, was viele Menschen mit Depressionen kennen, wenn sie frühmorgens aufstehen wollen, beim depressiven Morgentief. Ja, manchmal zählt man, okay, man zählt 3, 2, 1, ich stehe jetzt auf. Und es geht nicht. So, der Körper gehorcht einem einfach nicht. Also was Leute, die so richtig verkatert sind, richtig hart müde sind, vielleicht am Morgen dann auch kennen. Du willst aufstehen, aber es geht einfach nicht. Ja? Und so war es in dem Moment. Ich wollte wirklich springen. Aber es ging nicht. Mein Körper hat mir nicht mehr gehorcht. Ich stand da und habe immer wieder gezählt. Und jetzt springst du und es ging nicht. Vorher gefühlt wäre es total einfach gegangen. Jetzt ging es plötzlich nicht, weil jetzt fing mein Kopf wieder an zu drehen. Ich dachte, okay. Ja, okay, deine beste Freundin. Okay. Und plötzlich kamen Gedanken. Was denkt sie denn dann? Oder wie würde sie morgen reagieren? Und deine kleine Schwester und deine Eltern. Ja. Da kam diese Prägung von, du darfst keine Belastung für andere sein, die mir bis
vor 5 Minuten zu dem Zeitpunkt noch völlig egal war, die sprangen plötzlich wieder an und das wäre ja auch blöd für die und dann machen die sich vielleicht Vorwürfe. Und das war im Kopf, das war nicht wirklich Grund, nicht zu springen. Aber es war da und mein Körper hat mir nicht mehr gehorcht. Und ich weiß nicht mehr wie lange, aber ich glaube ein paar Stunden, mindestens 2 Stunden stand ich da und habe es immer wieder versucht. Es ging nicht und irgendwann bin ich dann entmutigt gegangen. Nicht mit, wie man vielleicht denken würde, mit dem Gedanken von, ja, okay, soll es dann vielleicht einfach nicht sein oder hey, es gibt Hoffnung. Nee, sondern ich habe mich gehasst. Ich bin nach Hause gegangen mit dem Gedanken, oh, guck, du wertloses Stück Scheiße. Schau, du elender Feigling, nicht mal das kriegst du gebacken. Schau, du kriegst echt gar nichts gebacken. So wertlos und scheiße bist du. Und das war erstmal das Ende dieses Selbstmordversuchs, der mir wieder ein Stück Selbstbestimmung genommen hat, was im Endeffekt aber, glaube ich, ganz gut war. Und wie ging es dann weiter bis zu dem Punkt, wo du obdachlos wurdest? Und gut, meine Obdachlosigkeit, wo wir drüber geredet hatten, oder das war ein ganz anderer Punkt. Das war zu einem Zeitpunkt, wo ich gar nicht mehr depressiv war. Das war tatsächlich dann viel später zu dem Zeitpunkt, als Familie und Firma gleichzeitig zusammengebrochen sind. Und ich dann in 3 Monaten im Wechsel bei Freunden und im Auto geschlafen habe. Okay, dann kommen wir vielleicht später nochmal dazu. Wie kamst du dann, das war ja wirklich der absolute Tiefpunkt, nehme ich mal an, ja. Ne? Wo du den Suizidversuch gemacht hast. Wie kamst du da raus? Das war ein langer Weg, auf jeden Fall. Der Anfang wurde ein paar Wochen nachher gemacht, nach dem Versuch, mir das Leben zu nehmen. Als ich an einem Wochenende zu Hause saß, alleine, meine Eltern waren mit meiner Schwester irgendwo weg zu irgendeiner Sportveranstaltung und ich saß da, so im Wechsel am Computer und ein bisschen am Schlagzeug gespielt und gezockt. Und dann hatte meine beste Freundin, hat sich bei mir gemeldet und gefragt, hey, willst du mit rauskommen? Und mir ging es wieder nicht so gut und ich wollte keine Belastung sein. Ich sagte, nee, lass mal, ich will die Laune nicht runterziehen. Lass mich bitte einfach alleine. Ich bleibe jetzt einfach hier. Ein bisschen später hat es an der Tür geklingelt und da stand sie mit meinem besten Kumpel Mario, standen jetzt 2 vor der Tür und haben gesagt, so, genug Trübsal geblasen, komm mit raus jetzt. So, und dann sind wir mit dem Auto ein Stückchen weggefahren und sind dann ein paar Feldwege lang spaziert und haben miteinander geredet und gelacht. Und während dieses Spaziergangs hat es plötzlich so ein bisschen Klick gemacht. Ich habe gemerkt, hey, vor 1-2 Stunden dachte ich noch, mir kann es nie wieder gut gehen. Ja, ich dachte noch wirklich, mir geht so schlecht, es kann mir nicht mehr gut gehen. Ich habe es voll geglaubt. Und jetzt aber merke ich, mir geht es gerade gut. Ich bin hier, ich habe eine gute Zeit. Soll heißen, ich kann also doch irgendwie glücklich sein. Also mein Körper ist in der Lage, Glück zu empfinden. Es geht also noch. Und die Erkenntnis hat mich dazu verleitet, dann auch im Buchladen, wo ich immer war, um mir meine Mangas zu kaufen, mal in die Selbsthilfeabteilung mal mit reinzugucken. Ja, wo dann da stand, wie man glücklich wird und so weiter. Und da gab es dann verschiedene Bücher, die auch genau meinen Schmerz angesprochen haben. Da waren ja Bücher, wie sie jede Frau bekommen. Und das war für mich als unglücklich Verliebten damals, war ich genau die Zielgruppe dieses Buches. Dachte ich, ja, genau das will ich lernen. Ich will nicht jede, ich will nur die eine, aber mit dem Buch kann ich das ja bestimmt lernen. Und auch wenn ich diese Bücher mit so einem Titel nicht empfehlen kann, so, es gibt viel Scheiß, den ich heute noch wieder verlernen muss, den ich damals gelernt habe. Ja, über die Instrumentalisierung von Beziehungen. Aber was diese Selbsthilfeliteratur dort gemacht hat, war, sie hat mir gezeigt, ich kann Dinge tun, um mein Leben zu beeinflussen. So, ich bin in der Lage, durch Gedankenhygiene, Selbstfürsorge oder konkrete Dinge, die ich sagen oder tun kann, meinen State, meinen inneren Zustand zu beeinflussen, meine Laune zu verbessern und die Ergebnisse in meinem Leben zu verbessern, wo ich immer dachte, denen bin ich völlig frei ausgeliefert, weil die sind Genetik und alles andere, wie ja, meine Laune oder
wie gut mit dem anderen Geschlecht läuft oder wie gut meine Noten sind, ja, wie konzentriert ich bin, wenn ich lernen will zum Beispiel. Und damit war so der Grundstein gelegt für die Selbstbestimmung meiner Innenwelt und für Heilung in dem Sinne, weil ich auch gelernt habe, Verantwortung zu übernehmen, gelernt habe, dass tatsächlich die Art und Weise, wie ich mich verhalte und welchen Gedanken ich folge, dass das tatsächliche Auswirkungen hat, wie ich mich fühle. Und dass je nachdem, wie ich mich fühle, ich manche Dinge im Leben anders wahrnehme. Ja, also dass tatsächlich, wenn ich frühmorgens aufstehe und mich antriebslos und müde bin, sag mal so, wenig Energie habe und müde bin, dann kann ich sehen, okay, ich bin müde und antriebslos, oder ich kann merken, ich bin müde, ich habe keine Energie, ich bin wertlos, weil ich müsste jetzt eigentlich Energie haben und so weiter und so. Und dann fängt der Druck an, ich müsste doch eigentlich und das tut mir nicht gut. Und wenn ich mir dessen aber bewusst werde und dann sage so, nee, ich sollte mir jetzt vielleicht keinen Druck machen. Ich darf akzeptieren, wie es mir geht. Meine Gefühle wollen gefühlt werden. Die wollen nicht, dass ich sie wegdrücke und was tue, damit sie nicht mehr da sind, auch die negativen, sondern die wollen gefühlt werden. Und dann atme ich in das Gefühl rein, also dort in den Körper, wo sich das Gefühl zeigt. Ja, deswegen gibt es ja so Redewendungen, so Frosch im Hals, ich habe die Nase voll, ja, oder Messer in der Brust. Ja, das sind ja alles Körperempfindungen, die mit Gefühlen zusammenhängen. Und wenn ich diese Körperempfindungen bewusst fühle, selbst wenn ich das Gefühl dahinter nicht benennen kann, dann passiert was. Dann entsteht dieser Leidenskreislauf plötzlich nicht mehr. Und diese Erfahrungen haben mir Stück für Stück gezeigt, dass ich an meinem Leben was verändern kann, dass ich an dem, was ich vorher als Krankheit gesehen habe, was verändern kann, dass ich doch nicht meinem Inneren so hilflos ausgeliefert bin, wie ich es vorher dachte. Und hier reden wir dann von einem Zeitraum von vielleicht 12 Jahren, wo dann erst der innere Weg kam, durch das eben Mitkriegen, was Verhalten und Gedanken für einen Einfluss auf meine Stimmung haben und auf meine Gesundheit und die Ergebnisse in meinem Leben. Und später kamen dann andere menschliche Erfahrungen mit dazu. Durch Therapie und verschiedene Workshops, dass ich immer mehr die Erfahrung gemacht habe, eben wie es sich anfühlt, gehört zu werden. Dass meine Bedürfnisse wichtig sind, dass meine Grenzen wichtig sind, aber auch wichtig genug, dass mir mal Einhalt geboten wird, wenn ich in der falschen Richtung innerlich unterwegs bin. Dass jemand sagt, stopp, hör auf mit der Scheiße. So, es gibt doch gar keinen Grund, jetzt Drama zu machen. So, es gab gerade ein Problem, bleib mal bei dem Problem und beziehe das jetzt nicht auf was gar nichts mit dem Hier und Jetzt zu tun hat, zum Beispiel. Solche Erfahrungen, wo sich jemand anderes außer mir auch drum kümmert, dass das miteinander gut läuft, die ich zuerst in einem Workshop-Kontext gemacht habe. Diese Erfahrungen haben dann Stück für Stück innerlich was gemacht, bis ich erst nur noch saisonal Depressionen dann zum Schluss noch gekriegt hatte, also nur noch jeden Herbst. Und dann zum Schluss irgendwann gemerkt habe, hey, das, was früher noch zu Depressionen über Wochen und Monate hinweg geworden wäre, sind jetzt bloß noch kurze, orientierungslose Zeiten, kurze, schwere Zeiten, kurze, antriebslose Zeiten oder einfach Niedergeschlagenheit, wo aber eine der Grundzutaten für den Kreislauf von Depressionen fehlt, nämlich das Gefühl des Ausgeliefertseins. Ich konnte dann irgendwann sagen, nee, ist halt so jetzt. Und ich verlange nicht von mir, dass ich jetzt genauso funktioniere, wie ich vorher auch funktioniert habe, sondern ich nehme das jetzt halt an, dass ich jetzt nicht so gut funktioniere. Dass ich jetzt nicht so viel machen kann, dass meine Leistungsfähigkeit gerade einfach nicht so hoch ist, dass ich gerade nicht 8 Stunden am Tag arbeiten kann. Das akzeptiere ich, weil es hilft ja nichts. So, wenn ich versuche, das zu tun, dann geht es mir schlechter und so schlecht, dass ich am Ende auch überhaupt nicht mehr arbeiten kann. Deswegen ziehe ich vorher die Notbremse. Und als ich gemerkt habe, dass ich das kann und diese tiefen Zeiten sich nicht mehr so tief schlecht wurden und nicht mehr so lange angedauert haben, habe ich gemerkt, ja, ich erfülle die Kriterien für das, was sich Depression nennt, gar nicht mehr. Wo es ja heißt, ja, bestimmte Symptome über einen Zeitraum von 14 Tagen. Nee, gab es nicht mehr. Und da habe ich gesagt, ja, stimmt. Ich bin nicht mehr depressiv. Wie cool ist das denn? Mhm. Wie entstehen Depressionen aus deiner Sicht? Weil du hast ja erzählt,
als es damals bei dir angefangen hat, gab es so ein paar verschiedene Lebensereignisse, was ja auch normale Lebensereignisse sind, also dass man einen Freund verliert zum Beispiel oder, ne? Aber du warst dann ja nicht in der Lage, damit umzugehen. Und andere sind es dann vielleicht schon, auch wenn es nicht einfach ist. Was war denn der Ursprung für die ganze Sache? Oder wo siehst du auch den Ursprung von Depressionen? Also die Forschung ist sich natürlich noch bis heute nicht einig, wo der tatsächliche Ursprung liegt, weil ja viele Faktoren zusammentreffen. Ja, also genauso wie beim Thema Erkältung. Es braucht nicht einfach nur Erkältungsviren, es braucht ein Immunsystem, was sie reinlässt. Was geschwächt genug ist, dass es sie reinlässt. Und genauso braucht für eine psychische Krankheit, jede psychische Krankheit, nicht nur Depressionen, braucht es nicht nur Belastungen im Leben, sondern es braucht halt ein Maß an Resilienz, ja, an seelischer Widerstandskraft, was nicht ausreichend ist, um diese Belastungen zu verarbeiten, sodass die durchfließen können. Ja, das, so der Fluss möchte fließen, ja, Schmerzen wollen fließen, wenn nicht, werden sie zu leiden. Ja. Und Emotionen, also Kompetenz im Umgang mit Emotionen, die lernt man, wenn die eigenen Emotionen genügend gesehen und aufgefangen wurden. Von anderen. So, also Kompetenz im Umgang mit den eigenen Gefühlen, mit seelischen Ausnahmezuständen, lernt man von anderen. Deswegen sagt ja, also Gopal Norbert Klein sagt zum Beispiel auch, und den Wortlaut möchte ich auch gern mitbenutzen, Depression ist eine Beziehungsstörung. So, weil die Verletzungen, die dazu führen, dass die Basis für Depression gegeben ist, die passieren in Beziehung durch das Nicht-Gehört-Werden von Bedürfnissen, durch das Übergehen von Grenzen, durch das mit dem Schmerz, der durch Grenzübergang entstanden ist, sich nicht entschuldigen können im Nachhinein. Ja, durch das Gefühl, keinen Rückhalt zu haben im Umgang mit den eigenen Empfindungen und Gefühlen. Und dann vielleicht noch zusätzlich Eltern oder ein Umfeld zu haben, was mit den eigenen Gefühlen auch nicht umgehen kann und deswegen die Gefühle an anderen immer regulieren muss, durch Drama kreieren, um dann zu gucken, hey, bleibt derjenige trotzdem da, selbst wenn ich Drama kreiere, was mit der Zeit natürlich belastend ist, besonders für Kinder. Oder durch ein, hey, ich überfordere mich ständig und bin dann ständig gereizt und die Menschen in meinem Umfeld müssen das dann aushalten. Ja, da sind wir bei Kindheitsverletzungen, Kindheitstraumata, was dann dazu führt, dass Menschen, deren Bedürfnisse nie richtig gehört wurden, deren Grenzen nie wirklich ernst genommen wurden, natürlich ihre eigenen Bedürfnisse und Grenzen nicht ernst nehmen, weil die nicht wissen, wie sich das anfühlt. Weil die es nie erfahren haben. Da ist keine Referenz da, wie sich das anfühlt, wenn irgendeine Form von seelischer Schmerz, der am Anfang eigentlich nicht stark sein muss, durchfließt und sich auflöst. Sondern diese Menschen wissen dann nur, wie es sich anfühlt, wenn der mal kurz nicht mehr da ist. Ja, in Form von Ablenkung, Schwamm drüber oder eben Kompensation. Ja, okay, ich werde nicht geliebt, aber wenn ich mich anstrenge und dann Erfolge habe in der Schule oder im Sport oder in der Kunst oder im Business, dann werde ich wenigstens gesehen und anerkannt. Das ist zwar nicht dasselbe wie Liebe, aber mich gucken Leute an und nehmen mich als Person in irgendeiner Art und Weise wenigstens ernst. Und das ist die Basis dafür, dass eben der Schmerz, der von außen kommt, nicht verarbeitet wird und wie ein Fass, wo nichts abfließen kann, kommen immer mehr Tropfen dazu und irgendwann zerbricht das System, weil man kann halt nur ein gewisses Maß an Schmerz aushalten, das ja körperlich auch gespeichert wird. Ja, deswegen gibt es ja diese Redewendung, über die ich gerade schon geredet hatte. Ja, chronische Nasennebenhöhlenentzündungen. Oder Asthma. Ich habe mein Leben lang Asthma-Medikamente genommen, bis ich das allererste Mal in einer quasi therapeutischen Gemeinschaft für 2 Wochen war, wo ich mit meiner Wut gesehen wurde und ausgehalten wurde und trotzdem noch Teil der Gruppe war. Seitdem habe ich kein Asthma mehr. So, muss ich keine Medikamente mehr nehmen, von heute auf morgen nicht. Oder ich hatte über bestimmt 8 Jahre hinweg
chronische Nasennebenhöhlenentzündungen. So, plötzlich war ich in einer Beziehung, wo meine Bedürfnisse ernst genommen wurden und wo ich mit einer Frau in Beziehung war, die sich entschuldigen kann. Plötzlich waren meine Nasennebenhöhlenentzündungen weg. Dann gab es mal einen Streit, wo die Beziehung fast vorbeigegangen wäre, wo sie wirklich hart an der Grenze war. Und plötzlich kamen die Nasennebenhöhlenentzündungen wieder. Also jeder Schmerz zeigt sich irgendwo im Körper, wird körperlich gespeichert. Ich bin selber auch in bioenergetischer Psychotherapie, wo ich immer wieder halt gemerkt habe, wie wichtig das für den Körper ist, sich den Raum für das Fließen von Emotionen frei zu machen und sich zu dehnen oder den Kreislauf genügenden Schwung zu bringen, dass Gefühle fließen können. Und wenn wir eben nicht wissen, wie Gefühle fließen können oder wie wir sie auflösen können, wie wir sie leichter machen können, dann staut sich das alles irgendwann auf, zeigt sich erst körperlich und irgendwann dann auch geistig, weil das ganze Nervensystem einfach überlastet ist. Und irgendwann ist es so wie bei einer Sicherung zu Hause. Wenn das Stromnetz überlastet ist, dann springt die Sicherung raus, um dafür zu sorgen, dass das Haus nicht anbrennt, dass das Stromnetz nicht anbrennt. Und so ist es dann bei Depressionen, besonders bei diesem Taubheitszustand, den viele Menschen mit Depressionen kennen. So, die Sicherung fliegt raus, damit wir innerlich nicht platzen. Und dann fühlen wir lieber erstmal gar nichts mehr, machen gar nichts mehr. Der Körper geht kein Risiko mehr ein, sich irgendwie Zusatzstress zu holen. Wir ziehen uns komplett zurück. Zumindest können wir dann überleben. Das heißt, wenn ich das mal kurz einmal zusammenfasse, es passiert etwas in unserem Leben, wir spüren Emotionen und Schmerzen, wir unterdrücken diese durch verschiedene Kompensationsmechanismen, gleichzeitig haben wir dann noch andere Faktoren wie ein instabiles Umfeld und so weiter und das führt dann zu Depressionen, also Unterdrückung. So. Jetzt ist es aber ja so, wenn man sich das mal bildlich vorstellt, wenn wir jetzt ein Gefäß nehmen und da kommen die ganze Zeit Emotionen rein, schmerzhafte Emotionen, ja, dann füllt sich ja das Gefäß. So. Und wenn ich jetzt aber eine Kompensationsstrategie habe, dann ist es ja das Ventil. Das heißt, ich lasse mal kurz ein bisschen was raus und mach's wieder zu. Das heißt, da fließt ja was raus, wenn ich eine Kompensationsstrategie anwende. Warum reicht das dann nicht? Weil Depression immer auch eine systemische Komponente hat. Ich habe vorhin über den Normalzustand geredet, ja, die Komfortzone, die Melancholie als Komfortzone. Wenn ich gewohnt bin, dass es mir schlecht geht und das der Zustand ist, mit dem ich genügend umgehen kann, dass ich daran zumindest nicht kaputt gehe, dann sage, okay, dann ziehe ich mich halt immer zurück, wenn es mir schlecht geht. Dann rede ich nicht über meine Gefühle, aber zumindest schaue ich mir Netflix an. Oder hol mir 8-mal am Tag auf Pornos einen runter, dass irgendwo der Druck raus ist. Dann baue ich mir mit der Zeit ein Leben auf, in dem ich viele dieser Kompensationsstrategien habe. Ja, vielleicht suche ich mir eben Menschen, die meinen Humor, den ich kompensatorisch mehr antrainiert habe, um trotzdem irgendwie gesehen zu werden. Ja, weil ich will keine Belastung sein, also bringe ich Leichtigkeit rein, aber ich trage natürlich nur Schmerz in mir, deswegen wird das Zynismus und Ironie oder besonders schöner Humor, den ich aus meinem Schmerz kreiere. Ja, dann werde ich auf diese Art wenigstens gesehen, aber halt nicht wirklich, sondern nur durch den kunstvoll verpackten Schmerz. Wenn ich durch Zocken, Serien oder Sonstiges meine Gefühle betäube, dann wird auch das am Ende zur Angewohnheit. Dann wird das mein Go-To-Instrument, um innere Unruhe zu beseitigen. Wodurch ja aber die Quelle der inneren Unruhe nicht beseitigt wird. Ich fange an, mir meinen Freundeskreis aufzubauen, mir mein Umfeld aufzubauen mit Menschen, die mich in diesem Zustand, in dem ich bin, kennen und akzeptieren und mögen.
die aber gleichzeitig, wie in jedem sozialen Umfeld, anfangen, die Krise zu kriegen, wenn ich mich plötzlich verändere. So, wie oft habe ich das von Menschen mit Depressionen gehört, dass wenn sie anfangen, sich mit Spiritualität und Psychologie zu beschäftigen oder jetzt plötzlich anfangen, regelmäßig Sport zu machen, dann fangen ihre Freunde an zu sagen, oh, was ist mit dem los? Ist er jetzt krank oder was? Ja, also da ist dann das, was gesund ist halt nicht normal dort drin, in diesem kleinen Kosmos, sondern ist dann wieder ungesund für die, weil es eben nicht normal ist. Es fühlt sich nicht gewohnt an. Es ist ein Schritt raus aus der Komfortzone, aus der Zone, die gewohnt ist, wo man weiß, man überlebt zumindest. Ja, was ja ein sehr wichtiger, es gibt ein Netzwerk, ja, das Forscher auch definiert haben. Ein neuronales Netzwerk im Körper, was diese Art Standard-Setting beinhaltet, wo wir immer wieder hin zurück wollen. Bis dahin, dass wir uns auch das Maß an Leiden unbewusst ins Leben holen, was wir brauchen, damit wir uns normal fühlen. Also wir reden immer so über das innere Kind. Wir sollten viel mehr über den inneren Masochisten reden, wenn wir über psychische Krankheiten reden. Denn das ist der Persönlichkeitsanteil, der ein gewisses Maß an Schmerz braucht, um sich noch zu fühlen. Das ist nämlich genau das Maß an Schmerz, das wir im Großteil unseres Lebens kennengelernt haben. Entweder an organisatorischem Stress, dem unangenehmen Sein, dem unangenehmen Fühlen oder an emotionalem Schmerz durch ständiges Abwerten, ja, der typische ostdeutsche verletzende Humor, mit dem ich aufgewachsen bin, wo ich auch in Therapie erst lernen musste, ja, das ist schon verletzend, wenn du das sagst. So, irgendwann mal ich in einer Beziehung darauf hingebracht wurde von, warum sagst du so einen Scheiß? Ich so, wie, das war doch lustig. So, nee, das war abwertend. Ich so, nee, das war lustig. Ja, das war in dem Umfeld lustig, in dem ich groß geworden bin, wo es normal war, sich so zu verletzen, gegenseitig. Und dann gibt es diesen inneren Masochisten, der halt dieses gewisse Maß an Drama und Abwertung, entweder selbst abgewertet zu werden oder andere Menschen abzuwerten, gewohnt ist und das dann instinktiv immer wieder kreiert, der ein bestimmtes Maß an Schmerz braucht, um sich lebendig zu fühlen, um sich normal zu fühlen. Und das kann halt bis dahin gehen, dass wir, wenn zu viel Harmonie ist, uns unwohl fühlen. Und das ist kein künstlich erschaffenes Drama. Also das kann man Menschen nicht vorhalten. Da kann man niemandem Schuld für geben. Sondern alles im Innen versucht das zu sabotieren. Versucht dann zu sagen, hey, nee, das ist weit fern von dem, was ich mein Leben lang kennengelernt habe. Diese Art von Harmonie. Und ich werde geliebt für den Menschen, der ich bin. Ich werde akzeptiert, selbst wenn ich gerade nicht leisten kann. Selbst wenn ich mein Gegenüber nicht glücklich machen kann, werde ich trotzdem geliebt und akzeptiert. Und dann kommt hier Panik, dann kommt Druck und Panik und Stechen und dann muss man irgendwas machen und dann ist innere Unruhe und dann wird Drama kreiert. Dann werden Vorwürfe gemacht von, mit dir stimmt doch was nicht. So, wie kannst du so jemanden wie mich lieben? Du musst selber mal zum Psychotherapeuten gehen, ja, weil ich bin doch so schwer zu lieben. Mit dir ist doch was falsch. Oder dann fangen wir an, Sachen bewusst liegen zu lassen, die uns Spaß machen. Dann fangen wir an, unsere Selbstfürsorge zu vernachlässigen, was Teil des depressiven Kreislaufs ist. Ja, das passiert ganz unbewusst. Plötzlich haben wir keine Lust mehr auf Dinge, die uns gut tun, weil wenn wir uns gut tun würden, wäre ja dieser Schmerz nicht mehr da, der sich für uns aber so normal und gewohnt anfühlt. Und dieser innere Masochist, wie ich ihn gern nenne, hat einen unglaublich großen Einfluss drauf, wie wir unser Leben gestalten und inwieweit wir aus unserem Leiden aussteigen können. Wenn wir uns dem nämlich nicht bewusst sind, dann denken wir immer, ach, es läuft auf Arbeit scheiße. Ach, mein Chef hat schon wieder Blödsinn gemacht. Ach, ich habe schon wieder den Falschen oder die Falsche in die Beziehung reingezogen hier oder angezogen im Leben. Ach, jetzt kommt schon wieder eine Krankheit. Kannst du in meinem Leben nicht einfach mal laufen? Wenn ich aber mitkriege, ja, nee, warum bin ich krank geworden? Ja, ich habe mich da schon wieder nicht, obwohl ich es besser weiß, mich nicht um mein Immunsystem gekümmert. Ach, ich habe schon wieder nicht meinen Sport gemacht. Ich habe das gegessen, obwohl ich wusste, es bringt nichts, aber ich habe gedacht, ach, vielleicht dieses Mal halte ich es ja aus. Ja. Und so kreieren wir uns systemisch ein Leben, das darum aufgebaut ist, dass wir dieses Mindestmaß an Schmerz haben. Nicht mehr Schmerz als das, aber auch nicht weniger.
Und so halten wir uns in genau diesem Kreislauf drin und unser Unterbewusstsein unterstützt uns dabei. Das ist sehr interessant und ich habe das schon mal angesprochen im Podcast mit Lukas Klaschinski. Ich kenne das. Es gibt Situationen in meinem Leben, da läuft alles ziemlich gut. Ich achte auf die ganzen Basics, ne? Schlaf, Ernährung, Sport, Beziehungen, Selbstfürsorge. Und ich merke, mir geht es richtig gut. Ich habe auch super viel Energie. Und dann ist da wie so eine Stimme, die sagt, das ist nicht normal. Fast schon. So von wegen, das fühlt sich so gut an, das ist komisch. So. Ja. Und dann sabotierst du dich selber. Dann gehst du auf einmal wieder, zerstörst du zum Beispiel deinen Schlafrhythmus. Einfach so, ohne Grund. Ja, es fühlt sich alles aber ganz logisch an in dem Moment, ne? Weil es gibt ja gefühlt Gründe dafür, warum ich dann den Schlafrhythmus aussetze. Ich mache das dann nicht bewusst, ne? Aber ich sabotiere das dann irgendwie. Also durch Verhaltensweisen, und es ist dann eher so, es fühlt sich so an wie, ich muss jetzt abends mir noch irgendwelche Sachen machen, die ich gar nicht machen muss. Ich muss mir noch irgendwelche Reize geben. Ich muss mich noch irgendwie stimulieren. So. Ich muss irgendwie noch wach bleiben oder so. Wenn du eigentlich darüber nachdenkst, dann ist es so, nein, musst du nicht, du dürftest jetzt einfach schlafen gehen, so, ne? Und dieser innere Masochist, wie du ihn nennst, der ist da aufgrund der Kindheitserfahrung? Das ist das Maß an Schmerz, was permanent da war oder was lange Zeit in meinem Leben da war, das Maß an Schmerz und Stress, was dadurch, dass es so lange da war, als Normalität vom Nervensystem anerkannt wurde. Und wie werde ich den los? Durch zwei Sachen. Also durch eine Sache, nämlich neue Referenzerfahrungen über einen langen Zeitraum. Also regelmäßige Erfahrungen von es geht auch anders. So, wenn ich dem Impuls widerstehe, das zu tun, oder mich von außen jemand unterbricht darin, das zu tun. Ja, zum Beispiel mich davon abhält, mich zu trennen, immer wieder. Oder auf irgendeine Form es schafft, mich davon abzuhalten, dass ich in dem Prozess lang genug drin bleibe, wenn ich gleichzeitig meine emotionale Arbeit trotzdem mache. Ne? Oder wenn ich mir dessen bewusst bin und dann eben trotzdem ins Bett gehe. Oder wenn ich merke, die innere Unruhe werde ich nicht los, mir mein Tagebuch nehme und schreibe, anstatt Netflix zu gucken oder noch eine Arbeit anzufangen. Ja, durch die Referenzerfahrung, dass dieses Gefühl, was da hochkommt, da sein darf. In dem Moment. Dass das Gefühl gefühlt wird und eben nicht die Kompensation, das Gefühl weghaben zu wollen. Oder ja, die innere Unruhe weghaben zu wollen. Das ist die eine Sache. Und die andere Sache ist kurze, schnelle, heftige Erfahrungen, bei denen selbst der innere Masochist sagt, okay, nee, also das ist selbst mir zu viel jetzt. Ja, also das habe ich von Beziehungen ganz oft gehört, ja, von Leuten, die vorher in Beziehungen waren, die dann irgendwann langweilig waren und irgendwie nicht gut. Und dann in der nächsten Beziehung waren sie mit richtig krassen, toxischen Menschen zusammen, die ständig betrogen und ständig belogen haben und hintergangen haben und vielleicht sogar geschlagen haben. Wo du da merkst, okay, mit meinem mich zurücknehmen, um dem anderen nicht zur Last zu fallen, das funktioniert jetzt nicht mehr. So, ich darf mich nicht zurücknehmen, ich muss jetzt Raum für mich einnehmen, es geht nicht anders. Zum Beispiel. Oder auch in diesem Drama-Kreierungsmodus, dass du auf jemanden triffst, der sich den Scheiß einfach nicht gefallen lässt. Während andere dann einfach weggegangen sind und du die Konsequenzen quasi so nicht orten konntest. Ja, zum Beispiel, wenn du in einer Beziehung über 20 Jahre hinweg, und da reichen 2 Jahre eigentlich, ne? Aber über viele Monate und Jahre hinweg immer wieder diese verletzenden Witze machst, immer wieder den anderen durch solche Witze, die sich für dich normal anfühlen und die du wirklich nicht böse meinst, ja, klein machst. Und irgendwann verlässt dich dieser Mensch. Dann denkst du nicht dran, dass das ein Grund dafür sein könnte, dass dieser Mensch sich in der Beziehung einfach nicht gewertschätzt gefühlt hat und keinen Raum hatte, sich gut und groß genug zu fühlen, um auf Augenhöhe zu bleiben.
Sondern dann hast du das nicht, dann sind die kleinen Tropfen, du siehst nur das Verlassenwerden und denkst, was ist denn jetzt los? Und dann kommen vielleicht andere Gründe wie, ach, ich liebe dich einfach nicht mehr oder sonst was. Wenn dir aber jemand den Spiegel verhält und sagt, was war das für ein Scheißwitz, sag mal, geht's noch? Na, und du einfach nicht raus kannst aus der Situation. Das hilft zum Beispiel. Auch dort, dass der innere Masochist einen Spiegel vorgehalten bekommt. Weil der will ja eigentlich Schutz. Der möchte dich ja schützen. Aber wenn du dann merkst, hey, mit dieser Form dich selbst zu schützen, schützt du dich nicht wirklich, sondern kreierst nur neuen Schmerz, der auch unangenehmer ist als vorher, dann kommt Bewusstsein rein in das Muster. Und dann kann sich das langsam auflösen. Und das kann man entweder übers Leben verteilt machen oder da kann man in gesicherte Räume gehen, in Therapieräume, Workshops, Seminarräume, auch den BDSM-Raum. Ja, ich war selber bei einer therapeutisch arbeitenden Domina zum Beispiel, die also nicht sexuelles, Leute denken bei Domina immer an sexuelles, null sexuell in der Richtung und keine großen Perversitäten, sondern einfach nur du machst jetzt, was ich sage und das ist die einzige Regel, die es hier gibt. Okay, das musst du mir nochmal erklären. Was habt ihr da gemacht? Ja, wenn sie zum Beispiel sagt, bleib still stehen, dann bleibe ich still stehen. Wenn aber der kleine ADHS-Arme dasteht, quasi sich auch gerade klein fühlt, weil er zwar bewusst in dem Setting drin ist, aber dann plötzlich jemand so, ich mache halt so hier mit meinen Fingern, ja, ich bewege mich, bin unruhig, weil ich ein bisschen nervös bin, weil ich nicht weiß, was mich hier erwartet. Ich war noch nicht hier, ich bin auf eine Empfehlung hier, ja, weil ein Mentor von mir gesagt hat, gib mal das deinem inneren Masochisten, ja. Und dann kommt einer und sagt, nee, hör auf mit den Fingern hier, die Finger zu bewegen. Und ich sehe überhaupt keinen Sinn darin, warum soll ich aufhören, die Finger zu bewegen? Weil sie weiß natürlich, nee, du sollst fühlen, du sollst die innere Unruhe fühlen. Und ich will die nicht fühlen, deswegen fühle ich das hier. Deswegen spüre ich meine Haut hier, die ich gegeneinander reibe. Ich spüre meine Finger, wie die aufeinandertreffen, damit ich das hier nicht fühlen muss. Und dann sage ich, nö, will ich nicht. Oder ich merke, ich kann nicht. So, und dann zack, kommt ein Schmerz, weil sie sagt, hey, es gibt hier eine Regel, du machst, was ich sage. Du bezahlst mir Geld, dass du genau das machst, was ich dir sage. Und mein innerer Anteil sagt dann, nee, will ich aber nicht. Und dann werde ich sauer und werde wütend, obwohl ich ja eigentlich was tun soll, was mir gut tut. Ja? Was sein lassen soll, was mir nicht gut tut, wie das Wackeln mit den Fingern, um mich abzulenken von meinen Gefühlen. Sondern ich soll ruhig sein und fühlen. Aber alles in mir sagt, nee, ich will das nicht. Aber der Schmerz, der dann kommt, quasi künstlich überzogen, katalysiert mit diesem einen Mal, Schmerz, der sonst über Wochen und Monate hinweg kommt, weil Gefühle nicht gefühlt werden wollen und dann kommt Leiden in mein Leben. Der kommt mit einem Mal, batsch, durch die Peitsche zum Beispiel. Und dann fängt hier an, sich was neu zu verdrahten und zu merken, das, anstatt tief zu atmen, bedeutet Schmerz. So kann man sich therapeutisch, ich rede jetzt hier nicht von Leuten, die das ihren Hobby, ihre sadistische Ader zum Beruf gemacht haben einfach, so Hobby zum Beruf, sondern ich rede hier wirklich von therapeutisch Arbeitendem im BDSM-Bereich. Ja, kann man die Zeiträume des Lernens verkürzen, wenn man jetzt nicht noch vorher mit 3 gewalttätigen Narzissten eine Beziehung führen möchte zum Beispiel. Interessant, das habe ich so noch nie gehört. Das heißt, um diesen inneren Masochisten loszuwerden, hast du gesagt, entweder man macht langanhaltende, wiederholende oder sich wiederholende positive Referenzerfahrung oder halt Schmerz. Ne? Also Schmerz auch, dass vielleicht etwas passiert, was dann einfach zu sehr schmerzt und wo man merkt, okay, nee, das will ich nicht. Entweder oder nicht, also es braucht schon beides. Beziehungsweise das eine passiert von alleine. Wenn ich mir dessen bewusst werde, dass ich diese Muster habe, dann werden diese Momente, wo der Schmerz mit einem Mal kommt, die werde ich einfach bewusster wahrnehmen. Weil die Schmerzmomente waren ja vorher allgemein da, ich habe sie vielleicht noch nicht wahrgenommen. Ja, also die Konsequenzen für mein Handeln, die wurden mir schon immer gespiegelt, mein ganzes Leben lang. Ich habe sie vielleicht nur nicht drauf bezogen, auf mein Muster. Sondern habe vielleicht gedacht, mit dem anderen ist was falsch. Und wenn ich mir dem Muster einmal bewusst werde, dass ich weiß, da gibt es einen Teil in mir, der will Harmonie zerstören, der will meinen Erfolg sabotieren,
der will meine Gesundheit zerstören, damit ich eben weiterhin so leben kann wie jetzt. Dann kann ich anfangen, das zu erkennen. Warum will er das? Weil es sich gewohnt anfühlt. Das ist der normale Zustand. Der Körper weiß, in dem Zustand sterbe ich zumindest nicht. Und unser Gehirn will uns nur am Überleben halten. Unser Gehirn will uns nicht glücklich machen. Unser Gehirn ist nicht gemacht, damit wir das größte Maß an Glück erfahren im Leben, sondern damit wir überleben. Und wir überleben, wenn wir vorhersagen können, was passiert. Und wie ungefähr vorhersagen können, was passiert. Aber warum lässt er mich dann zum Beispiel, er lässt mich erfolgreich sein mit dem Podcast, er lässt mich zum Sport gehen, er lässt mich gut ernähren, er lässt mich gute Kontakte knüpfen und so weiter, aber sabotiert dann trotzdem zum Beispiel meinen Schlaf oder sabotiert meine romantischen Beziehungen, indem, wenn es sich zu gut anfühlt mit jemand anderes, dann zieht er sich zurück oder ziehe ich mich zurück und sabotiert es dann auf irgendeine Art und Weise. Es macht ja irgendwo keinen Sinn. Das sind zwei unterschiedliche Schmerzarten. Das eine ist emotionaler Schmerz, das andere ist eher organisatorischer Schmerz. Ich kann es gewohnt sein, permanent gestresst zu sein. Ich kann Stress aushalten durch viel tun, wenig Schlaf, meinen Körper auf Zack halten. Das ist eine Art von Schmerz. Eine andere Art von Schmerz ist das, wenn jemand meine tiefsten Verletzungen sieht und ich dann das Risiko eingehe, dass der ganz junge, kleine Anteil in mir nicht gesehen wird. Weil, ich sag mal, den Erfolg im Beruf, den hat ja nicht der 6-jährige verletzte Leon oder der 6-jährige verletzte Arne. Ja. Die haben nicht den Erfolg im Beruf, sondern das hat der analytisch denkende, erfahrene, disziplinierte Erwachsene in uns. Und der kann diesen Stressschmerz, diese Stressunruhe aushalten. Das ist aber was anderes als den emotionalen Schmerz, der passiert, wenn ich in Beziehung trete und mich jemand voll sieht, zum Beispiel. So. Kommen wir nochmal zurück zu diesem Gefäß, wo wir vorhin waren. Das heißt, wenn ich das nochmal zusammenfasse, schmerzhafte Emotionen kommen in dieses Gefäß rein und was wir mit Kompensationsstrategien machen, ist, dass wir das Ventil öffnen und dann lassen wir die alle raus. Und danach fühlt es sich leer an. Und wir gewöhnen uns dann an diese Leere und dann gehen wir so durch das Leben mit einer Leere. Und so fühlt es sich dann auch an. Ja. Und das, wo wir aber eigentlich hinkommen dürfen, ist, die schmerzhaften Emotionen da in dieses Gefäß zu lassen und die einfach zu spüren. Und wenn du sie spürst, dann sind die weiterhin vielleicht in dem Gefäß, aber die wandeln sich um. Das ist die Erfahrung, die ich zumindest mache, dieses Jahr auch vermehrt gemacht habe. Ich durfte lernen, wenn ich mich schlecht fühle, was wir alle zwischendurch mal tun, weil einfach Emotionen hochkommen. Nicht zu überlegen, wie kann ich die jetzt schnell rauslassen aus meinem Körper, aus meinem Gefäß, wenn wir bei diesem Bild bleiben, sondern, wie du gesagt hast, ja, die haben doch eine Daseinsberechtigung. Lass sie doch mal da, wo die sind. Spür doch mal, was ist das überhaupt? Und meistens, wenn du das machst und die einfach mal da sein lässt, dann schläfst du eine Nacht, am nächsten Tag stehst du auf, dir geht's gut. Was du auch machen kannst, ist eine Kompensationstechnik anzuwenden. Stehst du am nächsten Tag auf, fühlst Leere. So die Erfahrung, die ich gemacht habe. Ja, das sind halt zwei unterschiedliche Arten von Leere. Ne? Das ist auch das, was beim Thema Depression so interessant ist. So die Parallele von Depression und Buddhismus. Ja, es geht immer irgendwo man möchte so leer fühlen. Ja, also man möchte nicht so viel fühlen, sondern es geht um die Konzentration auf den kleinsten Punkt. Man fühlt eine innere Leere bei Depressionen. Aber es ist nicht diese
diese weite Leere. Die Leere eröffnet. Es ist nicht die Ruhe, ja. Genau, die eröffnet keinen Raum, sondern die Leere ist eher erdrückend. Dunkel. Ja, ich stelle mir das gern vor, eben wie so ein weißes, durch Meditation kommst du in so einen weit offenen, leuchtenden, weißen Raum, der einfach leer ist. Bei Depressionen, bei dieser Überforderung und eben dem Nichtfühlen ist der Raum schwarz und erdrückend. Das ist auch eine Leere, aber schwarz und erdrückend. Weil du nicht alles da sein lässt, sondern weil nichts da ist, weil du nichts da sein lässt. Es ist halt keine ruhige Stille, wie wenn du jetzt in der Natur bist und dich da hinsetzt und du dir einfach denkst, wow, hier ist es einfach ruhig und still und es ist angenehm. Ich mag es hier zu sein und es fühlt sich gut, würde ich gar nicht sagen, aber es fühlt sich einfach beruhigend an, irgendwo. Und die andere, das ist, wie du gesagt hast, so eine erstickende, erdrückende Leere, wo was fehlt. In dieser ruhigen Stille fehlt nichts. Aber in dieser Leere, die erdrückend schwer ist, da hat man das Gefühl, da fehlt was. Das ist so ein Mangelzustand. Ja. Der Mangelzustand. Wo ja die Poppsychologie dann gerne sagt, nein, du musst lernen, in Fülle zu denken. Ja, aber an einem gewissen Punkt geht es nicht. Da kannst du dich nicht umdenken, da musst du umfühlen. Beziehungsweise musst du dich durchfühlen. Durch den Schmerz, durch die kleinen verletzten Versionen von dir, durch den kleinen Schmerz, der da ist. Denkst du, unsere Art zu leben in Deutschland fördert Depressionen? Und wenn ja, an welchen Stellen tut sie das besonders? Absolut. Absolut. Wir leben hier gerade in einer Gesellschaft, in der der Wert von uns Menschen mehr an dem bemessen wird, was wir zu zeigen haben und tun können. So, funktionieren. Ja, angefangen von schaffe Häuselbauer bis hin zu, ja, man muss halt einfach sein Ding machen und man soll nicht meckern, nicht jammern, sondern einfach anpacken, einfach machen. Zusätzlich noch mit dieser amerikanischen Hustle-and-Grind-Mentalität, die in die Jugend immer mehr reinkommt und nicht nur in die Jugend. Unser Wert wird immer weniger daran bemessen, dass wir da sind und sehen und gesehen werden und fühlen und gefühlt werden, sondern daran, dass wir leisten und funktionieren, gute Noten in der Schule haben, ja, dass wir nicht zu wütend sind, nicht zu viel meckern, sondern einfach unser Ding machen, niemanden auf den Sack gehen, niemanden in seinem Funktionieren stören und selber möglichst das vorzuzeigen haben, was unser Umfeld gerne sehen möchte, was je nachdem, wo du in Deutschland bist, doch ein bisschen was anderes ist, aber es geht immer darum, sei nicht viel anders als die anderen und störe die anderen nicht in ihrem Funktionieren, dann bist du gut. Ja? Du musst das, was du machst, sollst du gut machen, aber das, was du machen sollst, das sagen aber andere. Ja, das darfst du nicht selbst frei entscheiden. Und das ist natürlich ein Zustand, in dem die Menschen in Schule und später Arbeit permanent Regeln folgen sollen und nach Maßstäben bewertet werden, die nichts mit Menschlichkeit zu tun haben. In der Schule, ja, Schulnoten, wir dürfen das nicht vergessen, ja, unser Schulsystem jetzt war vor 200 Jahren das modernste der Welt und das hatte den einzig und alleinigen Zweck, gute Soldaten zu erziehen, ja, die Regeln befolgen und sich anstrengen für etwas, was nicht sie sind, was nicht ihrem Innersten entspricht, sondern was dem Ziel der Schule entspricht. Gute Noten, guter Abschluss, Zertifikate etc. Also du musstest deine eigenen Bedürfnisse und Grenzen permanent unterdrücken, um einem anderen Ziel gerecht zu werden. Aber nicht mal deinem eigenen, sondern einem, was andere für dich ausgesucht haben.
und dann später auf Arbeit, ist es nicht nur so, dass du gute Arbeit machen sollst, sondern du sollst Arbeit machen, die vielleicht nur einen Zweck erfüllt, nämlich, dass du Geld am Ende damit verdienst. Es geht nicht darum, was du als Mensch zu geben hast. Nee, es geht darum, dass du Geld verdienst. Und zwar vielleicht nur das. Oder dass du deinen Chef glücklich stellst, zufriedenstellst. Oder deine Kollegen nicht zu sehr dabei störst, deinen Chef zufriedenzustellen oder die Kunden zufriedenzustellen. Und so müssen wir permanent unsere Bedürfnisse runterschlucken, unsere Grenzen übergehen lassen, unsere Belastungsgrenzen übergehen, um eben zu funktionieren. Dadurch tritt das Menschliche zwangsläufig in den Hintergrund. Und dann haben wir die Basis für den Kreislauf, den ich vorhin schon beschrieben habe. Und das führt natürlich auch dazu, dass die Menschen, die in diesem Kreislauf, in diesem System einmal drin sind, natürlich selber auch funktionieren, selber permanent über ihre Grenzen gebracht werden und dann natürlich auch viel weniger emotionale Kapazität für die Unperfektheiten und die emotionalen Unperfektheiten von ihren Kindern oder anderen Menschen in ihrem Umfeld mitbringen. Ja, Emotionen werden hier als störend betrachtet und nicht als wertvolle Signale. Ja, wenn du hier, wir hatten das gestern im Hotel, wenn du hier wütend an die Rezeption gehst, weil sich Leute im Saunabereich daneben benehmen und niemand da ist, um irgendwie zu helfen, dann gucken dich die Leute an, dass mit dir, weil du wütend bist, was falsch ist. So, du bist verrückt und mit dir ist was falsch, weil du sauer bist. Aber die erste Reaktion der Deutschen ist nicht, oh, was stimmt mit dem Hotel nicht, wenn hier die Gäste so wütend sind. Was vielleicht eine gesunde Reaktion in dem Moment wäre, wenn es eine Gesellschaft wäre, in der Emotionen da sein dürfen, wo wir keine Angst davor haben, dass Menschen fühlen. Und das fördert natürlich Depressionen. Und ich habe den Gedanken noch. Und die Menschen, die auf dieses System mit Symptomen reagieren, die bezeichnen wir dann als die Kranken. Also die Menschen, deren Körper auf diese Umstände, wo alle Medizin, Wirtschaft und Ökonomiewissenschaften genau wissen, dass das so nicht lange tragbar ist. Die Menschen, deren Körper und Geist hier rebelliert und sagt, das geht nicht, ich kann nicht mehr. Die das haben, was wir Symptome nennen, die werden dann als krank bezeichnet und bekommen Medikamente und Therapie, damit sie nachher wieder gut für dieses System funktionieren können. Das ist ein wichtiger Punkt, den du ansprichst. Und mir kam gerade so ein Beispiel aus meinem eigenen Alltag in den Kopf. Das Gehirn ist ja immer schnell dabei zu labeln, ne? Wie du gerade gesagt hast, da kommt eine Person, die verhält sich so wie A und dann sagst du, ja gut, A ist gleich B. So, das heißt, irgendwas stimmt mit der Person nicht, keine Ahnung. Ne? Da wird dann schnell bewertet auf Basis dieses Verhaltens. Und letztens war ich im Fitnessstudio, da war dann ein Gerät gerade besetzt, habe ich gesagt, hey, wie lange machst du noch? Ja, ich mache noch 2 Sätze. Okay, alles klar, habe schon meine Sachen daneben gelegt und habe mich noch ein bisschen so aufgewärmt. Dann kam ich zurück und da ist das Gerät gerade frei geworden, wollte hin und gleichzeitig eine Frau wollte auch dann zu dem Gerät. Und dann hat sie mich gefragt, ja, bist du hier dran? Ich so, ja, ich wollte gerade dran gehen. Die so, ja, dann leg doch dein Handtuch hier drauf. Ich so, ja, Entschuldigung, ich bin selber gerade erst gekommen. Wenn du möchtest, können wir uns ja abwechseln. Nee. So, und dann hätte ich natürlich auch so gereizt reagieren können und hätte mich irgendwie angegriffen gefühlt. Aber irgendwie habe ich das in dem Moment, man schafft es ja nicht immer, ne? Aber in dem Moment war ich ganz gut drauf und dachte mir, ja, sie hatte wahrscheinlich einfach einen stressigen Tag oder so und ist okay. Ich habe sogar danach überlegt, nochmal zu ihr hinzugehen und zu sagen, hey, ist alles okay bei dir? Ne? Und das macht es eigentlich aus, dieses nicht zu sagen, nicht zu bewerten und zu sagen, was ist denn eigentlich los mit dieser Person, sondern eigentlich so, was ist denn heute passiert, dass du heute so drauf bist? Kann man dir vielleicht irgendwie helfen? Oder so dass der Person das Gefühl zu geben, ich habe da Verständnis für, dass du jetzt so reagierst. Da ist auch irgendwo eine Grenze, ne? Ab einer bestimmten Verhaltensweise muss man sich selber schützen und die Grenze setzen, ne?
Aber ich glaube, man tendiert schon oft eher dazu, zu labeln und zu judgen und zu sagen, mit der Person ist was falsch. Anstatt mal wirklich zu hinterfragen, hey, das ist auch einfach ein Mensch und der ist irgendwas passiert heute. Es liegt ja nicht an dir, dass sie sich jetzt gerade so verhält. Darf ich darauf nochmal eingehen, auch auf dein Verhalten, was du da beschrieben hast? Bitte. In dem Moment, wo du auch sagst, hier nachzufragen, was denn heute passiert ist, dass sie so drauf ist das ja auch schon wieder ein Label. Weil da heißt es ja, okay, ihr Verhalten ist also doch irgendwie falsch, aber der Grund liegt nicht bei mir oder in ihrem Charakter, sondern es liegt wieder an irgendeiner Verletzung von vorher oder irgendeiner Unruhe von vorher. Auch das ist schon wieder ein, okay, also so wie sie reagiert hat, ist nicht okay. Also bei diesen Sachen ist es eine kleine, feine Unterscheidung. Gefühle im Hier und Jetzt da sein zu lassen, heißt nicht unbedingt auch zu sagen, okay, dass du jetzt so reagiert hast, heißt, dass vorher bei dir irgendwas falsch gewesen sein muss. So, vielleicht ist das ja ganz gesund, genervt zu sein, also jetzt mal grundlegend genervt zu sein, wenn man nicht kriegt, was man will. Wenn man nicht bekommt, was man gerade möchte oder wenn gerade ein Umstand entsteht, den man so nicht erwartet hat. Das ist ja erstmal ganz gesund. Ja, also sehe ich anders, Arne. Was ist daran gesund, wenn ich ein Gerät verwenden möchte und dann rege ich mich auf darüber, dass ich es jetzt gerade nicht alleine haben kann. Mir wird sogar angeboten, dass man das ja zusammen verwenden kann. Und rege ich mich darüber auch nochmal auf. Was ist daran gesund für dich als auch für mich? Da müssen wir, gesund würde ich hier so beschreiben. Also bei gesund denke ich immer langfristig, wenn es um toxisch oder gesund geht. Ne? Gesund ist, wenn Gefühle fließen. Das sage ich. Wenn Gefühle fließen, ist gesund. Auf etwas also nicht zu bekommen, was man möchte, gereizt zu reagieren, ist vielleicht ein Anzeichen dafür, dass hintenrum vielleicht was nicht gesund ist. Aber die Gefühle offen zu äußern in dem Moment, das halte ich für gesund. Das, was natürlich, da sind wir beim Vier-Ohren-Modell von Friedrich von Thun zum Beispiel. Ne? Dann geht es um, was ist für eine Beziehungsebene da? Was höre ich gerade auf Beziehungsebene? Was höre ich vielleicht, wenn sie sagt, hey, das ist aber doof und das will ich nicht? Gibt es da vielleicht ein Ohr, was mithört und sagt, ach so, also stimmt hier was mit mir nicht? Oder wäre es eigentlich, geht sie davon aus, dass meine Aufgabe wäre, ihr das zu geben? Also wird hier von mir eigentlich verlangt, dass ich meine Grenzen gerade übergehen soll? Oder wird mein Vorschlag nicht wertgeschätzt? Ja, da gibt es verschiedene Sachen, die dort mit reinspielen, die wir dort mit raushören. Und die kann man natürlich unterscheiden. Das ist jetzt nicht die kollegialste Art, wie sie dann damit umgegangen ist. Ja, sie hat quasi ihre schlechte Laune in den Raum reingeworfen. Aber schlechte Laune zu haben, genervt zu sein, ist ja per se nichts Ungesundes. Es wird dann ungesund, wenn wir Verhalten kann ungesund sein. Ja, Eigenschaften und Gefühle können nicht ungesund sein. Charakter kann nicht ungesund sein. Ja, das war ich bei dem toxischen Männlichkeits- und toxischen Weiblichkeitsthema. Ja, Männlichkeit kann nicht toxisch sein, weil Männlichkeit gibt es nicht. Männlichkeit ist ein Wort, wo jeder Kulturkreis seine eigene Bedeutung an das Wort knüpft. Verhalten kann toxisch sein. Ich stimme dir zu 100% zu, dass es wichtig ist, seine Emotionen freien Lauf zu lassen. Aber die Emotion ist aus meiner Sicht nur der Reiz. Ja. Und die Reaktion ist was anderes. Und dazwischen ist ein Raum. Und diesen Raum, den darfst du wahrnehmen. Das schaffen wir nicht immer. Aber du hast die Möglichkeit, deine Reaktion zu kontrollieren. Das heißt, wenn du in einer Situation gereizt bist und ein Reiz kommt, dann hast du dir trotzdem die Wahl, dich darüber aufzuregen und unverschämt zu sein oder die auszudrücken in einer Art und Weise, die gesund für dich und dein Umfeld ist. Aber was wäre dann für dich gesund? Was heißt gesund? Was ist das Ziel von dem gesunden Verhalten? Oder dass ich mich ausdrücken darf und gleichzeitig das Problem, das ja aus meiner Perspektive hier gerade besteht, gelöst werden kann. Beispiel Fitnessstudio. Dieser junge Mann
verhält sich hier gerade nicht korrekt. Das möchte ich gerne ausdrücken. Und dann gibt es ja verschiedene Möglichkeiten. Man kann sagen, man kann die Person anmotzen. Oder man kann sagen, auf diesem Gerät lag kein Handtuch. Dementsprechend gehe ich davon aus, dass das hier frei ist. Man kann ja in Interaktion treten. Man kann ja miteinander sprechen, weil in diesem Fall war es dann ja auch ein Missverständnis auf der Kommunikationsebene. Man kann das jetzt hier weiter ausführen, ne? Aber aus meiner Sicht ist es immer noch wichtig zu differenzieren, was ist der Reiz und was ist die Reaktion. Also ich bin in der Hinsicht voll bei dir. Wo ich halt bei dem ganzen toxisch und gesund, bei diesen Bewertungen, eine Gefahr sehe, die mir auch beim Thema Depressionen halt permanent auftaucht, ist auch wieder ein Label und es hat immer ein Ziel. Vieles von dem, was wir in unserer und tatsächlich eher westlichen Psychologie und Paarpsychologie als gesund betrachten, ist ein feurige Gefühle oder ja, sehr starke Gefühle wie Trauer, Wut und so weiter sollten möglichst nicht zu lange fließen und nicht zu laut sein, weil die andere Person könnte es persönlich nehmen, es könnte dadurch weiter Schmerz in der Person entstehen, was ein Unterschied ist zu vielen anderen östlichen Gesellschaften, wo man sich auch in der Familie richtig anzickt, richtig anschreit und dann ist aber auch wieder gut. Und das ist ein Unterschied. Wer weiß, was jetzt gut oder schlecht ist davon. Wer weiß, was langfristig tragfähiger ist. Es gibt schon Unterschiede in den Kulturen, in den Gesellschaften, ja, ökonomisch und mit dem Einfluss auf die Umwelt und aufs gesamtpolitische Geschehen. Ja, das könnte man jetzt weit gucken, würde jetzt wahrscheinlich zu weit führen. Aber ich glaube nicht, dass das die einzige Art ist, damit umzugehen. Also wenn ich immer frage, was ist gesund oder ungesund, ist für mich immer die Frage, was ist das Ziel dahinter? Also ist es mein Ziel, ist das Ziel der Gesellschaft, dass niemand sauer auf jemand anderen ist, dass jemand nur sauer auf jemand anderen ist, wenn es fair ist, dass jemand nur sauer auf jemand anderen ist, wenn der wirklich was falsch gemacht hat? Weil das ist ein psychologisch betrachtet ziemlich hoher Anspruch an Menschen. Ich glaube, ich würde einfach die Frage stellen, fühlt sich das jetzt gerade für diese Person stimmig an? Das ist ein Gefühl, das du hast. Ja. Fühlt sich das jetzt gerade stimmig an, dass du so reagierst? Und für die andere Person, fühlt es sich gerade stimmig an, in dieser Erfahrung hier zu sein, in dieser Situation? Fühlt sich das gerade für dich ausgeglichen an? Oder? Und meistens hat man ja eine Antwort darauf. Ich mag die Worte hilfreich. Ist mein Verhalten hilfreich oder ist mein Gedanke hilfreich? Das mag ich in der Situation immer. Finde ich schön, ja. So, da geht es immer um das Ziel. War Ihr Verhalten hilfreich? Hilfreich für dein Ziel? Nicht. Ja, für das kollegiale Miteinander? So, war es nicht. Vielleicht war ja Ihr Ziel aber, das Ding alleine zu haben. Das Ziel hat sie vielleicht erreicht, dadurch, dass sie weggegangen ist und gewartet hat, bis du da weg warst und dann nachher hingegangen ist. Also in ihrer Welt war ihr Verhalten vielleicht hilfreich. Für ein kollegiales Miteinander, für eine respektvolle, in einem oder anderen Maße liebevolle Beziehungsebene, also wenn wir in Beziehung treten zu einem anderen Menschen, zu dir, war ihr Verhalten nicht hilfreich. Ja, und ich finde, damit würden wir dem Ganzen halt den toxischen oder gesunden, diese Label rausnehmen von, ja, das war jetzt nicht hilfreich. Und so hat aber jeder Mensch, der unterschiedliche Werte, unterschiedliche Prioritäten. Wir müssen nicht zu jedem Zeitpunkt mit jedem Menschen gut klarkommen. Wir müssen nicht von jedem Menschen Unterstützung in unseren Zielen bekommen. Manche Menschen sind halt einfach kurz da, tauchen auf, sind dann wieder weg. Ne? Finde ich eine sehr schöne Betrachtungsweise und ich habe auch nicht gesagt, dass sie toxisch ist oder toxisches Verhalten an den Tag gelegt hat, sondern es hat einfach auf jeden Fall mich auch getriggert in dem Moment und das ist mir gerade in den Sinn gekommen, wo wir darüber gesprochen haben. Ne? Ja. Aber ich sehe das genauso wie du. Es ist eine gute Frage, die man sich stellen kann.
ist mein Verhalten hilfreich? Und zwar nicht nur für mich, sondern ich finde, es ist wichtig auch zu fragen, ist mein Verhalten hilfreich für die Gemeinschaft? Da sind wir bei Kants kategorischen Imperativ. Ja, verhalte dich so, dass dein Verhalten allgemeines Gesetz werden könnte. Ja. Kommen wir nochmal zurück zum Thema Depressionen. Du hast gesagt, es gibt durchaus ein paar Dinge, die definitiv Depressionen in unserer Gesellschaft fördern. Da haben wir jetzt diesen kurzen Exkurs gemacht, wo wir auch zum Entschluss gekommen sind, ja, gut, dass sie ihre Gefühle ausgerückt hat, sonst wäre es ja auch eine Art von Unterdrückung jetzt an diesem kleinen Fallbeispiel hier. Ne? Und wir haben aber auch gesagt, hey, ein guter Gedanke ist eigentlich zu sagen, ist das Verhalten hilfreich, das ich an den Tag lege? Nehmen wir jetzt mal an, diese Person hätte jetzt sich nicht ausgerückt, sondern hätte das alles unterdrückt und ist ständig dabei zu unterdrücken und ist tatsächlich in einer Depression. Was hilft kurzfristig und langfristig, jetzt auch mal zusammenfassend am Ende, da rauszukommen? Ja, kurzfristig und langfristig sind die guten Begriffe, weil beides braucht's. Ja, die oft verschriene Symptombehandlung ist bei Depressionen sehr, sehr wichtig. Denn es geht darum, einerseits mit dem, also den Kreislauf nach unten, ja, die Spirale nach unten im Hier und Jetzt zu stoppen, dass es nicht weiter nach unten geht. Und andererseits geht es darum, die Samen zu streuen, die den langfristigen Ausweg aus dem Kreislauf ermöglichen. Und ins Hier und Jetzt gibt es eine gute Grundregel. Körperprobleme löst man im Kopf, Kopfprobleme löst man im Körper. Ja, wenn ich körperliche Probleme habe, körperliche Schmerzen, gehe ich zum Onkel Doktor, der benutzt seinen Kopf, ja, der weiß ganz viel, weiß, was hilft. Und dann gibt er mir das, was hilft, oder verschreibt mir das, was hilft. Kopfprobleme, ja, die kann ich mit dem Kopf nicht lösen. Ja, wenn ich aus einer negativen Gedankenspirale nicht rauskomme, dann besonders in einem depressiven Zustand brauche ich mir keine Mentaltechniken, keine Fragetechniken versuchen jetzt durchzuführen alleine. Ich brauche nicht versuchen, drüber nachzudenken, wie ich meine Probleme lösen könnte, weil das Gehirn gerade auf Autopilot ist. Das bringt nichts. Da geht es rein in den Körper. Da geht es eben darum, entweder das, ja, ich fange mal vom Großen an, irgendeine Form von Sport, Dehnung, ja, das 20-minütige Spazierengehen, ja, einmal groß um den Block, wissenschaftlich eingehend untersucht, dass das depressive Symptome sehr stark lindern kann. Nun ist es bei Depressionen nicht immer so, dass man den Antrieb hat, sowas zu tun. Aber da helfen auch kleine Dinge. Sich einfach bewegen von einem Raum in den nächsten. Tief atmen. Ja, es ist nicht möglich, 20 Mal tief ein- und auszuatmen und sich nachher genauso zu fühlen wie vorher. Irgendwas wird drin beruhigt. Es gibt verschiedene Atemtechniken, einfach nur tief ein- und ausatmen. Es gibt die Quadratatmung, ja, 4 Sekunden ein, 4 Sekunden halten, 4 Sekunden aus, 4 Sekunden halten. Atmung, das nebenwirkungsfreieste Antidepressivum, was es gibt. Und ansonsten, ja, körperlich irgendwas zu machen, sich zu dehnen, sich zu schütteln, zu wackeln, kurz ein paar Kniebeuge zu machen. Hauptsache in den Körper reinkommen. Etwas, was uns ins Spüren bringt und den Kreislauf in Schwung bringt, damit wir im Kopf dann nicht weiter den Negativkreislauf nach unten weitergehen. Das ist so Symptombehandlung zum Beispiel. Bis dahin, dass ich meine Gedanken aufschreiben kann. Das ist besonders abends oder frühmorgens manchmal hilfreich, dass ich meine Gedanken aufschreibe, um dort meine Gedanken fließen zu lassen, weil im Kopf sind die Gedanken permanent begleitet von Gefühlen im Körper. Das wird so ein Kreislauf. Wenn ich sie aufschreibe, stehen sie da schwarz auf weiß und können nicht mehr weg. Und manchmal braucht es einfach noch richtig kleine Sachen. Eben nicht 20 Minuten Tagebuch schreiben, sondern 1 Minute in Stichpunkten kurz aufschreiben, was im Kopf ist. Nicht 10 Liegestütze, sondern 2 Klimmzüge. Nicht 20 tiefe Atemzüge, sondern einmal strecken, tief atmen und so einfach mal kurz rauslassen. Das Ziel von dieser Art von Symptombehandlung und manchmal auch einfach nur Ablenkung, wenn es ganz besonders schlimm ist. Ja, die Sachen, was zur Kompensation werden kann,
Ja, aber einfach mal nur eine Serie gucken, ein schönes Lied hören, kurz tanzen etc. Manchmal braucht es einfach auch das. Diese Symptombehandlung ist nicht dafür da, um Depressionen zu heilen. Die ist dafür da, um im Hier und Jetzt den Kreislauf zu stoppen oder zu verlangsamen, damit man langsam wieder entscheidungsfähig wird. So, dass man ein wenig Klarheit zurückbekommt, um wieder was tun zu können für sich, für seine Gesundheit, fürs Produktive. Und langfristig betrachtet geht es dann eben darum, das eigene Leben so zu leben, wie ein gesunder, glücklicher Mensch sein Leben leben würde. Ja, also sich genügend Entscheidungen zu treffen, die ein Mensch treffen würde, der Respekt vor seiner guten Laune, seinem Selbstwertgefühl, seiner Stärke und seinen Träumen hat. Und eben nicht in dem alten Zyklus zu bleiben. So ein typischer Zyklus, den viele nämlich immer haben, in dem Moment, beim Thema Depressionen, ist, sie wollen immer, dass es ihnen gut geht, wenn es ihnen nicht gut geht. Und wenn sie es dann geschafft haben, dass es ihnen besser geht, dann leben sie genauso weiter wie vorher. Tun genau dasselbe wie vorher, weil sie sich freuen, jetzt endlich das wieder tun zu können. Und irgendwann kommt die Depression wieder und es ändert sich halt nichts. In kleinen Schritten Veränderungen antreiben, in den guten Zeiten. In den schlechten schaffen wir das nicht. Ja, sträubt sich alles in uns dagegen. Das Gehirn ist in einem Flucht-Kampf-Todstellmodus, in einer Mischung aus allem dreien manchmal, schwingt manchmal schnell hin und her. Und da braucht man nicht langfristig denken. Ja, die Maslow'sche Bedürfnispyramide, ja, der Sinn, alles andere, die großen Lebensentscheidungen sind ganz oben. Manchmal geht es einfach nur in diesem Überlebensmodus des Gehirns, geht es nur um das Unterste, nur ums reine Dableiben. Und wenn ein bisschen Energie da ist, dann geht es eben darum zu schauen, wie gut tut mir mein Beruf oder die Art und Weise, wie ich meine Tage strukturiere, wie gut tut mir das, was ich als Essen täglich in mich reinstopfe. Auf welche Art und Weise löse ich die Konflikte in meinen Freundschaften, in meiner Beziehung und auf meiner Arbeit? Ja, wie gehe ich mit mir um, wie gehe ich mit den Menschen um? Welche Menschen habe ich in meinem Leben und tun die mir nur in meinen schlechten Zeiten gut oder tun die mir auch in meinen guten Zeiten gut? Ja, das ist das, was ich hier an menschlichen Beziehungen im Leben habe. Tragfähig, bewegen wir uns in eine Richtung, die mir gut tut. Da geht es um diese langfristigen kleinen Lebensentscheidungen, die Stück für Stück auch fast zwangsläufig passieren, wenn ich anfange, mich selbst ernst zu nehmen, wenn ich Gefühle da sein lasse. Und da gibt es dann immer so einen Knackpunkt auf dem Heilungsweg. Der erste Weg geht bis hin zu dem Punkt, dass ich mir erlaube, depressiv zu sein, dass ich mir erlaube, mich schlecht zu fühlen, dass ich mir erlaube, in dieser Melancholie zu sein und mich nicht dafür fertig mache, dass ich ein unperfekter Mensch bin und dessen Unperfektheit sich eben in genau diesem depressiven Kreislauf zeigt und dass das in Ordnung ist, dass sich das so zeigt. Und dann gibt es so den Punkt, wo man gelernt hat, sich in seiner Depression und Melancholie zu akzeptieren. Und dann fängt der andere Weg an, sein Wohlbefinden wertzuschätzen. Eben von minus 10 zu 0 zu kommen. Und dann von 0 in Richtung Plus, wer weiß, wo da das Ende ist, ne? Weil das braucht unterschiedliche Sachen, unterschiedliche Dinge, weil manchmal braucht es eben nicht die Akzeptanz der inneren schlechten Gefühle, manchmal braucht es dann eben doch, dass ich aktiv was verändere. Quasi das Fass, wo ständig neue Tropfen reinkommen, dass ich das eben nicht mehr nur mit der Kelle auslöffle, sondern das mal ein bisschen schiebe, dass der eine Strom, dass die Tropfen, die von oben reinkommen, vielleicht endlich mal daneben laufen. Ja? Eben nicht mehr ständig reinlaufen. Am Ende des Podcasts stellen wir immer dieselbe Frage. Und zwar kennst du ja diese Testnachrichten, die öfter mal auf unser Smartphone kommen vom Staat, wo wir uns erschrecken und wo eine Testwarnung kommt. Wenn du eine solche Meldung mit einem Satz an die Menschen in Deutschland schicken könntest, welcher Satz wäre das? Die Verantwortung dafür, dass es so ist, wie es ist immer 50-50. Bei mir und anderen.
Die Verantwortung, dass es mir gut geht, liegt zu 100% bei mir. Das dürfen sich die Leute hinter die Ohren schreiben. Dann würden wir vielleicht, wenn wir Veränderungen anstreben, weniger nach außen gucken. In der Ursachenforschung zu sehen, dass andere Leute in die Probleme mit reingespielt haben und vielleicht zu einem nicht unbedeutenden Teil mit reingespielt haben, ist sehr wichtig. Aber ich kann halt immer nur mein Verhalten und meine Gedanken ändern. Ich kann damit Inspiration für andere sein. Ich kann mit meinem Verhalten Türen öffnen, wo andere durchgehen können, oder ich kann mit meinem Verhalten Mauern bauen, wo andere nicht mehr durch können, ne? Und kann damit die anderen indirekt beeinflussen. Aber bei Veränderungen, mich selbst oder das große Ganze betreffend, sollte ich immer zu 100% auf mich gucken und auf alles, was ich im Griff habe. Weil alles andere ist verlorene Energie. Arne, wo können die Menschen dich finden? Die Menschen können mich finden, wenn sie meinen Namen googeln. Arne Tempel, das ist wahrscheinlich die einfachste Art. Auf YouTube Arne Tempel, Facebook Arne Tempel, in meinem Newsletter, ja, auf arnetempel.de und natürlich auf Instagram, meinem speziellen Depressionskanal echtleben.depressionshilfe. Da können die Menschen mich finden, kriegen alle Tipps, Infos, Inspirationen. Meistens zum Thema Depression, aber nicht nur zum Thema Depression. Die Links sind in der Beschreibung. Arne, vielen lieben Dank, dass du heute hier warst. Ja, danke für die Einladung, Leon, und für das tolle Gespräch. Danke.